Oh. Ja, und damit herzlich willkommen bei unserem GTA 5 Stream. Wieder mal mit mir, dem Green Jay und dem Slendy. Schön, dass ihr auf unserem Kanal, also auf meinem Kanal vorbeischaut. Aber irgendwie ist schon uns, also scheißegal. Ja, you know? die meisten Und jetzt viel Videos sind Spaß mir mit dem zusammen. Idioten-Stream. Warning, Rage incoming, Labyrinth. Ja. Ja, voll. Für das Mal haben wir eingeplant, dass wir ein paar Labyrinth probieren. Probiert. Ja. Ich achte sehr genau auf meine Wortwahl, okay? Und ja, wir schauen mal, wie weit wir kommen, bis es anfängt mit dem Ragen. Es wird anfangen, das kann ich versprechen, dass das wird Ihr einfach werdet so mehr sein. Freude haben als mir. Ja, wie immer. Wie fucking immer. Ja. Alright, let's go. Heide, fangen wir an. Er sagte Sanchez. Ja, ich nehme aus Prinzip Manches. Er sagt Sanchez, Sanchez, Sanchez. Ich habe nicht gesagt, aus Prinzip nicht Sanchez. Ah, ups. Oh no, jetzt muss ich den Kack-Anzug und den Kack-Helm behalten. Arschlecken. Okay, das wirkt überhaupt nicht lustig so. Halt die Fresse. Boxer Slendy. Fängt schon gut an, Bowling Pin. Fängt schon gut an, Mann. Alter! Ich geh da durch. Ich bin da. Scheiße. Ja, wow, ich bin falsch. Yay! Gut, also das können wir schon mal ausschliessen da. Dann geht's jetzt da durch. The fuck, wo bin ich jetzt? I don't know, but I know you want me. You know I want ya. I know you want me. You know I want ya. Irgendwie komme ich dem Checkpoint nicht näher. Oh, The fuck, Alter. Gemein. Er ist hure nicht. Oh, voll gemein. Bin ich falsch. Ah, sehr. Bist hure nah am Checkpoint gewesen und jetzt fahrst du wieder weg. Ja. Just don't ask, okay? Okay. Ja, ich kann jetzt den ganzen. Oh, ich kann den ganzen Weg wieder zurück. Du Nuttensohn! Ja, das ist wahrscheinlich auch falsch da, hä? What the fuck? Ah, was? Sorry? Das ist falsch. Okay, what the fuck? Ich weiß nicht mehr, aus welcher Richtung dass ich von da gekommen bin. Ja, ich glaube, wir sind von da gekommen. Ja, dort hinten bin ich schon schauen, aber noch nicht alles halt. Und da bin ich noch nicht durch. Ja! Ja! Who is your fucking Bushmaster? Ich mein Maze Master. Ah, da. Fast runtergefallen. Will der uns verarschen, oder was? I think so, brother, I think so. Alter! So ein Wichser, Mann! Bist du runtergefallen? No, Senor, no. Yay! Ziel! Ah, Ficke. Oh, ist da unten irgendwo. Warte noch einen Moment, Alter. Ah, okay, nein, ich bin ein Checkpoint hinter dem Ziel. Hab ich versaut. Hä? Ist aber nicht in der Luft, oder? No, es ist. Ja, ich bin drin. The fuck? Wie? Ja, das frage ich mich auch grad. Ja, es ist dort oben auf dem Dach. Verarschen! Siehst du wo? Ja, sehe. Oh, deine Mutter! Ich kann nichts dafür. Ich hab gemeint, ich hab gefehlt und bin ich vom TÜV abgestiegen. Auf einmal bin ich im Checkpoint drin gewesen, also im Ziel drin gewesen. Ohne dass ich so wollte. Ich hab vergessen, Tim. Fängt schon gut an. Oh! Wichser! Siehst du? Bin ich vom TÜV abgestiegen. Hab ich keinen TÜV dabei gehabt. Scheiße. Oh, Essen, wo bist du? Ich hab Hunger. So, das wäre das erste Maze gewesen. Kommen wir zum nächsten. Stadt ist das beste Maze von GTA abgefahren. Also, hin und her und hin und her und hin und her. Ja, der Schluss war übelst kacke gewesen. Das Maze an sich war geil gewesen. Also die nächsten sind dann so mit Tubes und so. Ja. Okay. Ja, was? Was denn? Einer ist mit einem Opel mit 696 km/h im Blitzer rein. Mit wie viel? 50er-Zone. Mit wie viel? 696. What the fuck, was hat denn der für einen Opel gehabt? What the hell? Und das in einer 50er-Zone, Mann. Alter! Alter! Nicht mal Formel 1 Autos fahren so schnell, Gott verdammt! Alter, 656! Also immerhin, er ist nur 600 km/h drüber gewesen, aber In Belgien. In Brüssel? In einem Opel Astra. Wie schafft er es, dass das Ding so schnell fährt? It's physically impossible. Ja, der hat ganz sicher getuned. Alter, Bußgeld von 6597 Euro. Ist ja nichts. Ey. Alter. Was? Ja, was? Was? Ein Techniker zerstört zwei F-16 Kampfjets innerhalb von 2 Sekunden. What the fuck, wie? Ja, hat er, glaub, Auslöser gedruckt. Aus Versehen. Großer roter Knopf. Drücken? Ist niemand hier, drücken will? Als Aussage, dass er aus Versehen den Knopf zum Abfeuern der zerstörerischen Maschinenkanone kam. Dann hat er wahrscheinlich genau mit dem einen auf den anderen geschossen. Ah? Und wahrscheinlich sind sie noch so nah beieinander gewesen, dass die Explosion der, der ihn geschossen hat, den gerade noch zerstört hat. Du würdest jetzt bitte mal das Labyrinth starten, Gottverdammt. Da, mach. Ja, der Typ hat ein bisschen Glück gehabt. Boah. Hätte auch können dürfen gehen. Ach so, ah. Jetzt habe ich es gelesen. Okay, verstanden. Mann isst Eichhörnchenhirn und stirbt an Rinderwahnsinn. Ja. Selber schuld, ist auch nicht so ein Scheiß. Vater statt Vater. Studie offenbart, wie schlecht deutsche Kinder schreiben. Vater. Wie schreibt man Vater? Vatil? F-A-D-D-A. A-T-A. Nein, Vater. Ach so, Mit nein, T-A. Mann. Vater ist besser, Mann. F-A-D-D-A. Oh, Vater. Ja, kennst ja, Mann. Der Malfoy und sein Vater. Was Tageszeit, Nacht, Arschlecken. Mittag, so. Besser? Besser? Du bist nicht du, wenn du ein Horcrux trägst. The fuck? Ah, Harry Potter, das ist so etwas Geiles, Mann. Angenommen. Aber du weißt ja schon, dass der Harry eigentlich komplett selber schuld ist, dass Dursleys ihn so dreckig, mies abgefuckt behandelt haben. Weißt du wieso? Der Wichser ist ja ein Horcrux gsi, Mann. Und jeder, der lange Zeit mit einem Horcrux verbringt, wird zum Riesenarschloch, das wissen wir. Das hat man am besten gesehen beim Ron im siebten Teil, wenn er den Horcrux hat. Und musst halt so denken, am Anfang sind Dursleys tatsächlich noch so lieb gewesen, dass sie ein Baby, wo einfach so vor ihre Türschwelle gelegt wird, adoptieren, anstatt es einfach in ein Waisenhaus bringen. Und mit der Zeit hat sich das dann so verändert, dass sie angefangen haben, in luftdichten Schrank einsperren und so. Also du, Harry ist selber schuld, Mann. Jeder muss ihn hassen. Starte das No, Spiel. Willst du nicht noch mehr von meinen wundervollen Theorien hören? Ich sehe es jetzt schon wahrscheinlich immer mehr zu anfangen, gell? Da kommt Essen. Ja, komm, passt. Oh no. So. Bin ich bereit zum Spielen? Ist er so bereit zum Spielen? Hui. Jetzt sehe ich wieder. Oh, das hat jetzt so nice ausgesehen, man. Der Blick von unten so nach oben, ganz langsam vom Clown. Emo Clown und TV. Ja, was? Ich habe T20 genommen. Ich habe auch mein Auto genommen. The fuck? Ah, es wird Zeit, dass wir für den T20 sparen. Das ist falsch. Hör auf! No, muss nicht unbedingt falsch sein. Ich ja noch da durch. Lass mich in Ruhe, das ist mein Weg, such dir einen eigenen. Ja. Bratja. Ja. Ich hoffe doch, du folgst mir. Oh no! Ja, bin ich dir nicht gefolgt, ich schwöre. Ja. Geh mal einen anderen Weg. Ja, kann ich ja grad wollen. Geh nicht! Die gelbe Brille. Ja, will ich auch! Komm doch nicht weg. Ja. Das ist nicht dein Ernst. No! Ja, mein Essen. Jo, Komm mal grad. Easy. Das ist nicht dein Ernst. Komm, Alter, beweg dich, du Dreckskarre, Mann. Hat schon einen Grund, wieso ich den da nie benutze für so Scheiß, Alter. Warte mal. Ah, von der bin ich raufgekommen. Die geht dort hin, das sieht korrekt aus, ja? Moment. Bevor ich da jetzt einfach Full Speed durchfahre, Alter. Wo muss ich überhaupt hin? Das Hindere. Warte. Ah, es ist nicht korrekt gewesen. Also da durch. Was? Hä? What the fuck, Alter? I don't know. Fahr ich gleich noch da. Und bist du schon weitergekommen? Ja, weiter als du, ja. Ja, das ist einfach. In dem Fall ist das der richtige Weg gewesen, wo du gegangen bist, oder wie? Ja. Ei, okay. Ich weiß, wo du ja. Vor allem, du musst nur einmal failen, oder? Und du musst alles wieder zurück. Sicher der da. Oh no. Oh no. Oh no. Also, nicht, dass ich dann rausgefallen bin, sondern das ist so ein, wie eine um 90 Grad dreite Halfpipe. Das ist nicht dein Ernst. Das ist Hat er einfach gefailt. nicht dein Ernst. Hat ja Alles neu. Wenigstens wissen wir den ersten Teil. Ja, ich glaube, ich habe alles herausgefunden. Ja, was? Ja. Bin mir ziemlich sicher. No. Hier geht es nicht durch. No. Aha. Ich Vollidiot. Ey! Ja, Bruder. Oh ja. Hola. So, wait. One moment, ich folge dir. Ja. Tu es. Folgst du mir? Ups. Ja, das ist doof. Hä? Wichser. Penner. Hurensohn. Hurensohn. What the fuck? Oh no, nicht festhängen. So, Frage über Frage. Welcher ist der richtige? What the fuck? Wie bin ich jetzt wieder da runtergekommen? I don't know. What? Brother! What the fuck? Ich kann da natürlich nicht zurückfahren. Ein Dummy da rauf. Das ist ernsthaft. The fuck, Alter? Hä? Macht irgendwie keinen Sinn, ne? No. Abkürzung. No. Suchst ein bisschen den Weg, ich ist so lang. Ah, was? Oh, jetzt habe ich's geschnallt. Das Habt ihr Ding, wo wir geschnallt? draufgesprungen sind, ist der Start. Okay. Also ja, has geschnallt. Ich habe einfach geschnallt, was nicht korrekt ist. Ah. Das verfickte Drecksauto, Mann. Ja, schon. Ah, you goddamn sick bastard. No! Ich habe mir nicht mal gemerkt, wie ich da hingekommen bin. Brother, keine Minecraft Skills, huh? Ich habe mich in Höhlen immer verlaufen. Ich bin einer von den Leuten gsi, die zum aus der Höhle rauskommen sich einfach irgendwo hingebaut hat. Das stimmt. Und ich bin die Person, die alle Minen gefunden hat. Und dann du gekommen bist, go geiern. Bevor wir da etwas Dummes machen. Ja, das wäre dumm. Das ist immer noch richtig dort raufgehen, oder was? Nein, ich denke es nicht. Eben nicht, gell? Nein. Irgendwie dort über. Wie ist die Frage? Wo geht das Ding durch? Dort zum Roten. Und von wo kommt der Rote? Das finde ich nicht raus. Okay. Nein, das ist eh auch falsch. Ah, damn it! I don't know! Oh ja, mein Bruder. Habe die gefunden. Also ich bin noch nicht durch Schwarze durchgegangen, aber da bei dir rechts durch wäre falsch. Blau oder grün? Ja, natürlich grün. Nope. I think green is wrong. So, then da durch. Bremse. Bremse. Oh nein, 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 nein. Ich sage nicht, das ist keine Grundbremse. Ja, I know, brother, I know. In dem Fall schwarz, ja? So schwarz. Hast schon gesagt. Ich gehe vor, Brudi. Wart. Ah, Valhalla. No! Ah, it was not black. Also, schwarz ist falsch. Ist easy. Hab ich verpasst. So, da durch. Dann da durch. Ja, Mann. Hola! Hola. Ich geh mal da durch. Wo durch? Fuck. Don't know? Ah. Ist das nicht so? Nein, da bin ich voll, stimmt, da bin ich vorher durch. Gut, dann gehen wir da hinten. Ja, das sehe ich schon, das ist es nicht. Ich gehe voraus. Okay. What the fuck? Also da oben hat's auch wieder Weg. Ja, ich sehe es. Du bist pink gegangen, ja? Ja, mal reingejumpt, ja. The fuck? Ich bin gerade vorwärts gefahren, nicht rückwärts. Warum ist mein Auto rückwärts gefahren? No, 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 no! Weißt du, ich schau so grad den gelb-schwarzen Tube an. So, da geht's oben raus, ich höre nur Boost. Oh no, brother. I hate my life! Oh. Oh nein, oh. Ich glaube durch den Pink, dann kommt wieder so eine Halfpipe um 90 Grad dreht. Und dann kommen wieder zwei weg. Okay. Ja, ficke, ich weiß schon gar nicht mehr, wo durch. Ah, da. Immer schön links halten. Links! Links! Ja, und wieder mal muss ich mich übrigens über YouTube beschweren, weil die haben wieder den geilsten Stream, den wir beide gemacht haben, einfach rausgenommen. Wo ist es jetzt durchgegangen? Gehst mal den Pinky weg. Ja, Bruder, ich muss zuerst wieder dort hinfinden. So, da durch. Ah, wir sind schon wieder da. Oh, Ich bin da Anschi schaut zu. hochgefahren. Oh. Ah, ja, stimmt. Das ist ja falsch, da, wo ich vorher gesehen bin. Voll. Ah, voll. Ah, tschüss! Fliegen! Ui! Ja, ich finde den anderen Weg nicht mehr. Ich esse jetzt gemütlich. Ah, hilf mir, Mann. Ja, ich muss sie essen, sonst Ja. ist es kalt. Ja, das ist nicht korrekt. Ha? Ein Kollege hat mir heute erzählt, er hat sich Red Dead Redemption 2 gekauft, oder? Ne. Erstens stimmt das mit den zwei CDs. Und zweitens ist das irgendwie, das Spiel ist 90 GB groß oder so. Ja, was? Mhm. Alter. I don't know where to go. Hola. Hola. No, that's wrong. That's totally wrong. Alter, wo sind wir dann nochmal durchgegangen, Mann? Bruder, ich hab keine Ahnung, Mann. Zum dort herkommen. Alter, abgefuckte Scheiße, da bin ich schon mal gewesen, da ist nichts korrekt. Daher, da bin ich noch nie durchgefahren. Nein, das sieht auch wieder falsch aus. So. Schauen wir noch, ob es noch einen Weg irgendwo dort drüber gibt. Aber sonst dürfte das. Nein, das ist einfach falsch. Okay. Alter, ernsthaft muss ich jetzt im Stream schauen, wo ich durch bin vorher. Na, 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 du Ficker. Du verarschst mich nicht nochmal. Hm? Ja, da er mit seinen ganzen Huren Rohrausgang, den er da gebaut hat, Mann. Wo einfach so ins Nichts rausführen. Weil er ein Huso ist. Und Husos Huso. brauchen keinen Weg. Die gehen einfach. Das ist auch falsch. Also muss es irgendwo da gewesen sein. Also beim Start auf jeden Fall irgendwo links durch. Hm. Nein, der tut mir nicht. Der tut Nicht? mir nicht. Okay. Bin jetzt erst gerade raufgegangen. Okay. Jetzt weiss ich nicht mehr, sind wir ins Pinke reingefahren? Nein, Pink geht ja nicht weiter. Nein, da ist ja nochmal eine Röhre. Von Pink ins Blaue rein. Ah ja, Weisst? voll. Aber wir sind raufgefahren. Der Ah. gesagt, nein, der geht zum Start zurück. Nein. Das müsste da gewesen sein. Das sieht so aus, ja voll. So, wo sind wir nochmal durch? Wir sind aufwärts, also durchs Pinke sind wir durchgegangen, glaube ich, ja? Mhm. Nein, es ist nicht der pinke Weg gewesen. Doch? Nein. Bin ich da oben? Hä? Mhm. Ja, ich bin da. The fuck? Fahren langsam hier durch. Ah ja, doch, voll, stimmt. Über zum... Schupf mich nicht ab, Alter. Weiter? Glaub, Ah, da gehst du durch. dort durch? Ja, okay. Muss ich schauen, wo man da unten ankommt. So, Nicht I drüber think sliden, that nicht was drüber not sliden. right. Nein, da hat's auch wieder vier Wege. Oh, okay. Ah, bei mir Also ich hat's bin, glaub ich, gerade eine. Langsam. Slow down, take it easy. Okay, das Ich häng ist fest. nicht korrekt. Dann kann's nur noch der orange Weg sein da. Hey Bruder, lass mich bei dir einsteigen. Mein Ja, Auto hängt fest. Tust du respawnen. Gehst du links? Ich höre dich. Wo du? Ich weiß es nicht genau. Ich renn jetzt da mal runter. Wart, wart, wart. Ich hab's! Ich hab's geschafft! Ja, was? Ja, beende. Du beende. Easy. Hast verdient. Ah, so geil. Ah, geschafft, Mann. Ah, ich hasse Röhren und es werden jetzt noch mehr kommen. Wir haben nochmal ein Röhrenlevel vor uns, vom genau gleichen Erbauer. Fliegen, Röhre, hui! Wenn Fliegen hinter Fliegen, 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 Fliegen nach. Haben wir jetzt gerade ernsthaft kein Geld gekriegt? Ja, es hat ja keine Checkpoints auf dieser Map und nichts. Das bringt halt nicht viel. Nee, gar nichts haben wir bekommen. Warte, ich lade den Anschi noch in den Stream ein. Der Andi. Angelo Merte! Das war doch der nach Hitler, ne? Angelo Merte. Wer war vor Angelo? War Hitler. Uè, Angelo Merte! Angelo Merte! Angelo Merte! Angelo Merte! Angelo! Angelo Merte, der Podcast. Oh. Sali, Sali. Sali, Brudi. Und hast du uns da schön können zuschauen, wie wir im Rage abgefuckt sind, Mann? Alter, Mann, wie lange Das haben wir Maze, Bro. Oh, Alter, I don't know, man, zu lang. Und das Nächste, was wir werden machen, und da werde ich dich jetzt natürlich auch dazu einladen, ist wieder ein Maze vom gleichen Ersteller. Scheiße. Ja, Bro. So viel Röhren, so viel Farbe, ich will mir die Augen rausreißen. So geflasht, du. Du weißt gar nicht und wie geflasht, Bro. Alter, Mann, ich will wieder God Mode, Mann. Jo, wo haben wir's denn? Ah, nicht da. No. No. Warte, wie viel von diesen huren Seiten habe ich schon? Ey? Alter, das sieht im Fall noch abgefuckter aus als das vorher, Mann. Ei. Voll geflasht. Ja, heide kommen ragen, los. Ladet der Eingang noch eins rauchen, nachher müssen tipptopp. Voll okay, voll okay. Ey, warte schnell, wer ist das da, das da aussen da? Wey! Ey, du hast Kopfgeld, darf ich dich töten? Aber ich gebe das Geld im Fall. Ist gut, Ich brauch das Geld nicht, kannst mich auch so killen. Sicher. Ich habe immer Kopfgeld. Auf mich wird mindestens immer 1000 Kopfgeld ausgesetzt. That's so fucking true. Ich komme ins GTA rein, gell, und schon auf einmal Kopfgeld. Warum? Truli? Weißt du, ganze Zeit PS nicht eingeschaltet gehabt, gell, spawn ich online, tipptopp, gell. Bam! 1000. Nein, manchmal lange 1000 nicht, nein, 5000. Warum? Nur weil ich bin nicht Clown mit Box. Ja, gut, Brudi, weißt du, wenn ich amig so alleine im Online bin, man, dann ich fahre gechillt, oder plötzlich kommt einfach die Meldung, ja, Kopfgeld 9000 auf dich ausgesetzt. Was? Was habe ich gemacht? Ja gut, eben, dann hast du wahrscheinlich das Auto gestohlen gehabt. No! Selbst wenn ich einfach nur auf meinen Töff am Rumfahren bin, plötzlich kommt das Kopfgeld. Gut, ich meine, es kann sein, dass ich so stoned bin und einfach nicht mehr weiss, wie viele Leute das ich schon umgebracht habe, aber ja. Maybe. Maybe, das ist der Grund. Ja, maybe. So, kann ich starten? Ja, voll. No habe ich angefangen zu rauchen, Hurensohn. Ja, du, wir könnten den Weg schon mal ohne dich suchen. Ja, und dann schlussendlich kann ich wieder raus. Ah ja, stimmt. Aber ja, ich mach langsam am Anfang. Hä? Ich brauche nicht lange. Voll easy. Lass einfach die Zeit ablaufen, weißt Ja. Ah, der ist ein bisschen höher, ja, nehmen wir den. Nicht wollen, Einer, der ein bisschen höher ist. Du? Ja, So. Schlussendlich kannst du nicht wieder selber auswählen. Ja, wahrscheinlich. Frag mich sowieso, wieso die Auswahl immer besteht. Ja, kannst du auswählen Auto, okay. Ja, will ich das Auto? Sponge. Hm? Ja, oder wie letztes Mal, man, da der T20, Alter. Weißt du, ein Parkour, wo im Titel gestanden ist. T20 Parkour, oder? Only with T20. Und wir starten, oder? Ich wähle den T20 aus, komme ich nicht über. Habe ich gedacht, okay, habe ich mich vertippt oder so, gell? Gut, gehe ich raus, starte neu, drücke ich wieder T20. Starte, einfach einen anderen. Anschi geht links, ich gehe rechts. Ist mir egal, wo ich gehe, Alter. Ja, merk dir den Weg, Alter. Du musst dir den Weg unbedingt merken, wo du gehst, Anschi. Ja, geil, ich komme nicht mehr. Alter, Neustart. Ja, ich glaube, links ist falsch gewesen, hä? Merken ist im Fall nicht so mein Ding. Ja. Du glaubst mies. Minecraft! Woo! Ja, geil, ich bin schon mal komplett falsch. Moin. Also bei mir geht's wenigstens irgendwo durch. Bei mir auch. Nö. Yay, ich bin wieder an 4 Orten. Ja, ich an 3. Nein, an 2 eigentlich. Ha? Ich weiß nicht. Soll ich No, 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 das ist falscher Weg, okay. Dann Ja, wieder habe ich drehen. mir jetzt auch gerade gedacht. Salut! Lali! Oh no, oh no, oh no, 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 oben bleiben. Puh. Alter, ich schaff's nicht mehr hoch. Fuck. Fuck, ich Das schaff's ist schon wieder nicht mehr 4 hoch. Weg! Ich schaff's nicht mehr hoch. Warte, ich komme, ich druck dich! Hä? Was ist los? Ich mach gar nichts. Hä? Schau, ich springt einfach raus! So ein Flash! Schau dir an! What the fuck, man? Ich halt. Mein Auto! Komm, steig ein, steig ein, steig ein! Mein Auto. Steig bei mir ein! Sorry, Bro! Ja, was? Okay, man kann nicht im gleichen Auto sein, habe ich gerade gemerkt. Okay. Alter, mein Auto, Alter, ist das Trauma, Alter. Mua. Mua. Ja, So, da oben hat's wieder Spezialanfertigung. 4 Weg. Spezialanfertigung, weißt Mal da durch. Nein, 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 das sieht du. schlecht aus. Das Nein, doch sieht nicht. gut aus. Das sieht Doch, gut aus. schlecht. Das sieht gut aus. Was ist das? Ui, das sieht auch schlecht aus. Yay! Wo bist du? Irgendwo, ich muss jetzt alles wieder von neu starten. Und bist du raufgegangen oder bist du runter? Keine Ahnung, ich weiß selber nicht, wo ich bin, irgendwo am Fliegen. Nein! Okay, die Pipe wäre auch bin ich falsch durch. gewesen. Nachher gib ich ihm Blärchen. Wem? Dann gehst du ihm und nachher geht man, glaub's, links oder rechts oder. Scheiße. Ich geh mal. Warte mal, ich gehe, glaub's, da durch mal. Da durch sieht es auch schlecht aus. Also, wir müssen gib ihm. Da rein. Gehen wir mal da durch. Ich weiß nicht, ob das der richtige Weg ist. Sieht so aus. Falsche Richtung. Ja, ist sicher richtig. Oh, scheiße, ist wirklich falsch. Also muss das schon der sein, so. Ah, wo Gut, bin ich dann jetzt gehen wir wieder aber und gelandet? schauen, ob wir den finden. Da gebe ich mir jetzt aber. Wo fängt der an? Ah, ich bin schon wieder gleich Da ist mir rausgefallen. auch falsch. Da ist mir auch falsch. Alles falsch in dem Fall, ja. Ja, hä? Da stürzt mir mal wieder ab. So, dort rein. Aber wie? Das Spiel ist zu gestoned. Ja, Mann. Ich freue Nur mich gerade, wer Flash, ey. spielt so etwas, Mann. Mir. Mir? Ja! Falsche Richtung, glaube ich nicht. Das sieht gut aus. Da weiß ich jetzt nicht. Bredja, wo bist du durch? Ja, ich bin Weiss falsch. nicht, wo ich bin. Ich weiß nicht, wo ich bin. So eine Scheiße, ich muss bremsen. Oh mein Gott, nein, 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 bring mich nicht um. Ja, geil, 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 Jesus. Jesus kommt. Ich verstehe gar nicht mehr. Da muss man, glaub ich, da durch. Nein! Sieht so aus. Komm schon, du scheiß Auto, du schaffst das. Ja. Gib ihm! So, Sehe ich da einen Jawohl. einfach fliegen? Jesus kommt. Wo sind ihr durch? Keine Ahnung, wo ich jetzt gerade wirklich bin. Ich weiß aber es du auch nicht, kannst. Bro. Ich bin zu gestoned. Oh, ich weiß auch nicht mehr, wie ich runterkomme. Ich fange neu an. Juhui! Bin ich da richtig? Oh fuck. Hä, Mann? Ja, da geht man, glaub's, auch falsch. Ist mir, glaub's, auch falsch. Mann, wie scheiße gebaut! Da. Wir müssen in die Röhre da unter mir reinkommen. Es ist aber die Frage, wie. Warte, warte. Da. Aha. Ich glaub schon, wo da. Ich verstehe es einfach nicht, Alter. Ich check grad gar nicht mehr. Hä? Geht. Also, gehen wir mal da durch. Mal da durch. Nein, da fliegt mir irgendwo auf Afrika. Ah, geht von der Röhre noch eine weg. Weil die an, die hat, ah nein. Oder doch? Die nennt man da so. So, nein, da fliegt man weg, da fliegt man einfach weg, ich check nichts. Hey, weißt du was, ich teste einfach mal alle Röhren und Ja, schon. Gut, das ist falsch, ja, das heisst, es gibt nur eine, die richtig ist. Ja, hallo. Das ist die, jawohl. Gut. Jetzt geht man da. Oh, der Luke. Nein, die ist auch. Nein, die ist richtig. Also da oben sind alle falsch. Ich Auf der bin nicht linken oben. Seite. Ja, auf der linken Seite sind alle falsch bis jetzt. Jetzt gehen wir erst doch bergabe. Nein, ich bin auf der rechten Seite wieder rausgekommen, Alter, was? Wie dumm. Ey, das Stil ist eins zu viel. Ja, nein, das kannst du wirklich laut sagen, Mann. Also auf der linken Seite ist gar nicht richtig, ja. Ja, leck voll. Ja, wo lande ich? Stürzt. Auf der rechten Seite ist alles ready, also alles gut. Dann geht man da durch, nachher gibt man da einen fetten Looping! Hallo. Hallo? Leute, ich muss mich immer noch drehen, Mann. Hallo? Hola. Gut, und nachher, jetzt testen wir wirklich alle, Mann, jetzt lange. Hey! Ich geh mal Violet. Hey, da bin ich ja gsi, aber ich check irgendwie. Da ist jetzt auch wieder zwei Wege. Zwei, wo recht gegen abwärts gehen. Okay. Der da ist wahrscheinlich nicht korrekt, ha? Egal. Let's do it. Nein! No, war inkorrekt. Ich wüsste gern, wo ich bin. Ach nee. Mir nicht klar. Das dort sieht nach einem puren Tod aus, also mal da durch. So, jetzt bin ich Oh da. ja, ich hatte zu wenig Speed gehabt. Ich verstehe nicht, wo ich bin. Das verstehen wir alle nicht. Jupp. Ja, nein, jetzt schau mal wirklich auf die Karte. Scheiße. Alter, really? Das ist auch falsch. Okay, warte, ich glaube, ich weiß wo. Weil ich bin jetzt ganz dumm und ich sehe das Ziel von unten. Ich weiß. Ja, die Röhre habe ich auch schon gesehen, die zum. Ziel führt. Gut. Ah, Ficke, ich weiß Mann. Ich weiß jetzt, wie die Farbe aussieht. Komm. Er weiß, wie die Farbe aussieht. Ja, ich weiß, wie die Röhren aussieht, Mann. Alter, auf die Seite, Jungs. Scheiße. Der Weg ist falsch, nur so. Nochmal neben der Big-Side. Scheiße, wie hat die Farbe wieder ausgesehen, Mann? Ich weiss jetzt nicht mehr, bin ich da links oder rechts gegangen? Ja, vor allem mitten drinnen, weißt du, die scheiß Halfpipes, Mann. Wenn du übersehst. Ja, schon. Also da bin ich durch. Bau. Hey, ich schau's mir schnell nochmal von unten an, Mann. Ich hab mal angeschissen. Jawohl. Dann geht's da durch. Nein, was? Das ist doch die linke Seite. Es ist grau. Okay. Alter Mann. Ich gehe mal auf die rechte Seite, Mann. Nein, linke, Entschuldigung. Fuck, da bin ich auch falsch. Fickt so an, Mann, Alter. Die Scheiße zu. Mhm. Na, da muss ich. Da bin ich durch. Und da weiter. Da irgendwo sein, Mann. Es muss da irgendwo sein. Klemm nicht, Auto, klemm nicht. Hab ich mir auch gerade gedacht, Mann. So einen Scheiß, klemm doch nicht. Gib ihm. Dort geht nichts mehr weg. Nein, wieso klemmt das Auto? Da durch, da geht's weiter. Okay. Ich glaube, nein. Doch. Da fuck. Gehen wir mal da durch. Ich habe huere Angst, Alter. Keine Ahnung, ey, Scheiße. Nein, da geht man raus. Dort fliegt man raus. Ey, Ist das schnell, noch Jungs. ein Weg, oder? Ei, Alter, ist das schwer, Mann. Ja, go. Ich bin da unten angekommen bei dieser violetten Kreisteil da. Mhm. Okay. Da geht's jetzt nur im Kreis, aber mal schauen, wenn ich jetzt da rauffahre. Ja was? Ich hab's gefunden! Ja was? Hat er's gefunden? Nein, Oh, Psycho. Ja was? Hä, wo ist der Weg, Mann, Alter? Ja Mann! Ah, Ficke! Hä, Mann, Alter? Oh no, ich bin falsch in Tube. Oh no, was tust du mit mir? Lass mich raus! Böse! So komplizierte Scheiße. Ja, Alter, aber heftigst, Mann. Ja, nein, weißt du, du bist jetzt auch fast. Bruder, da respawnen, dann kann der jemand sagen, wo durch. Ja. Easy. Fuck! Dann wir respawnen. Also, jetzt gehst du erstmal rechts durch. Rechts. Anschi, komm mit. Genau. Wir Und gehen dann rechts. Nochmal rechts. Schön folgen. Dann nochmal rechts. Nochmal rechts. Hui! Dann nochmal rechts, safe. Moment, muss ich jetzt studieren. Links. Ja, Es ist, glaub ich, eher links. Weil ich sehe es aber von dieser Ansicht gerade nicht. Nein, es ist, nicht es ist rechts, es ist rechts, ja voll, es geht hure weit runter. Ja voll. Es ist rechts. Da gibt mir ihn, oder? Ja. Da gibst du mir ihn. So, da gehst du jetzt dann auch wieder rechts. Und da bin ich vorher genau gestanden, wo du gesagt hast, du respawnen. Ja was? Ja, ich hab's nicht ganz gesehen, bemerkt, gecheckt, weißt du? Auto bleibt nicht stecken. Bleibt nicht stecken. Wieso Nein. bleibst du Dort nicht runter, dort nicht runter. Nein. Ja, Red ja, sie no. muss ich bremsen. Da muss, glaub, da das Violette. Nein, warte. Ah, jetzt gehst du da links und dann grad scharf nochmal links, geht der rote Pipe rauf. Genau. Alter, ich wär vorher richtig gewesen, Mann. Ach, du Und da musst du dann da Pisser. Vorne langsam fahren, da kommt dann irgendwann so eine Halfpipe, weißt du. Das ist, glaub, dann auf der linken Seite, wo man durchfahren muss. Voll links und dann musst du schauen, dass du nicht runtergehst. Und du fährst runter. Oh, Ja, und jetzt musst du da, grad über den Bogen musst du da drüber fahren. Und dann rauf. Ui! Uele! Uele! Ja, ich komm nicht mehr hoch. Leck, Poppy. Oh, mein Auto ist zu breit. So ein Scheiß, ich komm nicht mehr hoch. Alter, er noch vor dem Ziel. So ein Scheiß. Das muss ich sehen. Du Du für uns dokumentieren. Was ist das für ein Scheiß? Ey, ich voll, ey. Oh, mein Auto ist halt geil. Ja, du musst nicht drüber springen, du musst quasi den Kanten durchfahren, weißt du? Ja, aber mein Auto ist zu breit. Ja, das geht schon. Schau mal. Also, und wieso genau kann man nicht das zweite in einem Auto hocken? Der andere wird rausgeworfen. Also, Ja, er hat es geschafft! Oh, kann ich reinfahren? Ja, warte mal noch. Okay. Man weiß nie bei mir. Ja, jetzt kannst du, Bro. Boah! Sicher, ich sehe, wie es denn da rumhaut, Mann. Nein, er hat nur Looping gemacht. Okay. Jetzt macht er einen auf krass und fährt rückwärts rein. Ja, sieh her, ich bin jetzt krass von der geile Langstrasse. Kein Hass, zwar Spaß für die Leute auf der Gas. Bam! Alter, mach! Ich kann mich nicht mehr bewegen. Scheiße, mach! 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 Nein! Ja! Genau noch geschafft, Mann. Alter, Ehrenmann! Ehrenmann, dass er gewartet hat, weil mein Auto zu breit ist. Immer, Brudi, immer. Scheiße. Mein Auto ist einfach zu breit. Soll ich mal eine Map raussuchen, wo vielleicht kurz mal so kein Labyrinth ist? Easy. Ja! Ja, okay. Easy. Gefällt. Oh, Angelo Merte. Angelo Merte. Voila. Boah, Mann, Alter. Ah, Brudi, letztes Jahr habe ich wieder da die Folge von Ding geschaut, von Family Guy, wo es auf Deutschland geht, Mann. Ey, ich kann nicht mehr können, Alter. Nehmen sie dort an dieser Bustour teil und dann zählt er so auf die Jahre, oder was so passiert ist in Deutschland. Nur die Jahre so zwischen 1920 bis 45, dort sagt er nichts dazu. Fragen sie uns so, ja, was ist denn mit diesen Jahren? Sie können doch jetzt nicht sagen, dass so in der ganzen Zeit vom Zweiten Weltkrieg das nichts passiert ist. Dort sind wir alle im Urlaub gewesen! Oh, deine Mutter, du elend dreckiges du. Kill mich nicht immer! Doch, No! doch. Als wäre ich jetzt gerade irgendwie gegen den Pfosten geknallt und durch das gestorben. Au, fick dich. Ich hab Das wäre irgendein anderer Gegner. Ah, ist ein anderer Green J420 in der Lobby. Das habe ich nicht können lesen. Schon parkiert. Stundenrennen. Oh, Alter, meine Waffe. Er hat keine Zeit mehr gehabt zum Waffen ziehen. Doch, hätte ich schon. Aber ich habe nicht drauf geschossen. Ich wollte die gleich noch. Das fair ist. Boom. Klatsch! Boom. Klatsch. Nein, ich schiesse nicht. So, was nehmen wir denn da? Der ist kacke. Ich könnte wieder den God-Mode-Trick machen, aber nein, mach ich nicht. Ah, das geht zu lang. Ja. Aber ist auch lustig gewesen, Ja, sogar in der schon. Mission. Sogar in den Missionen. Das ist geil gewesen. Alter, mit dem Trick könntest du weißt du, wie viele Kills machen und nachher, weißt du, zeigt es an, dass du viel weniger gestorben, bis gar nicht gestorben bist, als Kills gemacht hast. Boah. Das gibt easy fett Geld im RP. Ja. Gut gemacht. Ja, und andere Leute können durch das jumpen. Bei uns geht das nicht. Ja, was nehmen wir da mal? Haftbombe, oder? Tun wir da mal platzieren. Kaboom. Gibst mir meinen Töff, bitte. Ah, ja, auch nicht. Ja. Ja, dann mache ich mir schnell Motorradclub, gründen. Ja gut, was wollen wir jetzt da? Ne? Fahrzeug einlagern. Oh, fuck, fuck, fuck. Ja, gebe mir Mühe. Aber ich will irgendwie nicht. Dann Von den Autos Reaktion. habe ich zwei davon. Was ist das? Für ein Auto. Das ist mein Auto. Egal, Allahu Akbar. Allahu Akbar. Du sagst das so lustig, Mann. Allahu Akbar. Bam, bam, bam. Every time. Oh, Alter, wie ist der wegschleudern dort? Schau dran, schau dran. Scheiße. Scheiß Kopfwagen, Alter, grad verbrennen. Alter, alles am Verbrennen. Das geht ab wie Schmidts Katze. Ja, komm, machen wir mal die da. Alter, wenn ich einfach durchgehend das fette MG ballern höre, Mann. Und ich habe das Maschinengewehr. Yay. Was? Der hat ja getönt, dass jetzt sie Green Jay gerufen. Green Jay! Ja, so hat das tönt. Genau so. It's a me, Green Jay. Let's go. Yahoo! Alter! Ding, ding, Wir haben ding, immer noch ding, nur zwei ding, Sterne. ding, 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 ding. Di, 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 ding, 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 ding. Ding, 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 ding. Geil! Dann Bruder! noch. Nicht rumjammern, wir machen das jetzt. Hard Troll! Scheiße! Jungs, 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 ich will kein Gejammer hören, wir ziehen das jetzt durch. Ey, ich nehme jetzt komplett ein anderes Auto. Scheiss mich an. Wieder mit so einem Breit rumfahren, Mann. Ja, glaub ich, Mann. Glaub mir. Nimm den Elektro, nein. Ich nehm, ja. Der da, der sieht gut aus. Yeah, ich habe endlich wieder meinen T20. Klebe am Boden, mein Auto, klebe! Ja, Windschatten, geil. Ja moin. Das ist richtig langsam am Fahren. Wenn ich Ah, gerade ja, so hinterher schaue, fahre ich mir umsonst gerade rauf. Glaub schon. Ja, das sieht so aus! Das ist sehr gut möglich. Aber wir fahren jetzt gleich weiter da rauf. Ja! Lach, Scheiße. Mann! Wo müssen wir ran? Ja, Wir hätten wie erst mal Timmy müssen gesagt hat, wir hindern. müssen wieder zurück. Okay, aber wir haben immerhin Checkpoint jetzt Goal. gesehen, was dort oben ist. So. Weißt du, ich geh einfach so schauen, gell? Ich schau so auf der Map so, Not der Sohn. Digga. Da Du musst fahr. mich gar nicht versuchen rammen, Hurensohn. No, ich suche Weg. Oh, Bruder, vergiss dein T20, gell? Oh no! Wir müssen immer noch nicht rauf. Doch, Nein? sicher. Tu mal dort hin. Hä, wie kommt man denn da hin? Keine Ahnung. Nicht ernsthaft. Doch Wirklich? da irgendwie. Oder so, keine Ahnung, hä? Scheiße, Alter, ich check's nicht mehr. Ich weiß, was wir machen müssen. Hä? Gegen die Wand klatschen! Oh no, Bruder! Das können wir nicht. Let's go to the mall today! Au, deine Mutter. No, not today. No. Klatsch! Voll auf die Birne. Check's voll nicht, Alter. Nochmal. Ich Check's auch langsam. Ich Alter. nicht. Scheiße. Bruh, nein, ich sterbe noch. Boah, irgendeine Explosion ist passiert. Bruder, hast du dich versucht, selber zu sprengen? Nein. No? Nein. Nein, Mann, hä? Ah, ich glaube, ich check's. Ich check's. Jawohl. Okay. Das muss jetzt hure genau sein. Nicht wirklich, oder? Gib ihm! Ja. Nein, das Man schafft kann leider nicht nie. Absteigen. Sonst hätte man da können raufklettern. Okay, das schafft man. Jo, wieso sterbe ich? Hey, Eben, wenn ich man check voll nicht am. Wo an jetzt? Ja, ist eben auf dem Dach, aber wenn man da drauf kommt, das ist die andere Frage. Ah, Ficke! Ja, Hey, du wo blöder müssen wir Wichser, weißt natürlich woher, hä? Nein, Mann, ich habe jetzt einfach mal etwas probiert, aber das hat auch überhaupt nicht geklappt. Ich Aber das verstehe Problem voll nicht, ist, wo Jungs, schaut dort hinten mal ein bisschen um. Ihr seht dort überall ein bisschen Schanzen auf den Dächern. Wie kommen wir dort hin? Keine Ahnung. Darum bin ich ja gerade da so, mich am Umfragen, so, Scheiße. Aha, warte schnell, doch. Ich glaube, ich sehe etwas. Ich glaube. Weil da hat so wie Chance. Oder? Bin mir nicht sicher. Doch, irgendwie so, oder? Nein, Bruder. Nein, hä? Ich check's nicht. Du musst nachher da so wie. Ah, das ist sicher nicht. Da ist etwas. Bruder, Komm, dass wir das übersehen haben. Oh. Wow. Ja, weißt du, wir gehen halt immer vom Schwersten aus, Mann. Das ist so. Alter, dass wir das wirklich nicht gesehen haben, scheiße. So, ja richtig scheiße, Mann. Weil ich habe eben die Wand gesehen und ich denke, ja, da müssen wir sicher drüber fahren. Alter! I love you, brother. Ich hasse dich gerade, Mann. Ey, nur wo ich jetzt bin. Ja, ich weiß. Nein! Ich darf jetzt auch nochmal alles zurück. Alter. Wenn ich jetzt wirklich nicht der Erste werde, dann rast ich aus. Dann rast ich aus. Oh, mein Controller hat sich verabschiedet. Schöner Moment. Nein, was? Gell? Ich bin da oben gsi, Mann. Weil man nicht darf absteigen, bin ich gestorben. Ich bin Ja, kurz was? am Döff gefallen, Mann. Ah, Wusa, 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 Wusa. Ich bin ein Baum im Wind, die Blätter rauschen. Ich bin ein Uga Baum. Chaka, Uga, Uga, Uga Jungs, Chaka, machen wir- Uga. Ey, machen wir einfach so, da bin ein Teil Leute, die einfach überrennen. Geht auch. Yeah. Man kann eben nicht absteigen. Schwöre, Scheiße. Ja, dann sind wir angefickt. Nein, du. Ich bin schon da gsi, weißt du, aber ich bin auf die Fresse geflogen. Ja, ich auch. Ja, eben, wo ist das Problem? Geduld. Geduld, ich hab. Alter, Ja, ich kann ich jetzt fliegen, ich geh ja noch runter. Alter, So wenn mir einer mit Level 375 sagt, er hat keine Geduld, dann glaube ich ihm das irgendwie nicht. Bist du dir Ja. sicher? Ja, weißt du, wir haben es alle schon geschafft, ich nicht. Ja, ich habe es jetzt genau geschafft, Mann. Ich komme Ja, da nicht mehr ich raus. nicht. Das ist das Kommen wir Problem, ich noch nicht. Ah, dort drüber. Voll. Geduld, Geduld. Ich check aber das nicht, was da machen. Was checkst du nicht? Muss man da Vollgas geben oder was? Jetzt müssen wir da auf, oder was? Du meinst dort, wo das Geländer ist? Ja. Nein, dort musst du einfach nur Dings, musst fein um die Kurve fahren. Ganz fein aufs Gas tippeln. Ja, ich kann eh gerade alles nochmal neu machen, ich habe es nicht geschafft, weil ich keine Geduld habe. So ein Scheiß. Ja, weißt du was? Warten wir doch noch auf ihn, Alter. Nein, Ja. häng, Brudi. Könnt schon gehen. Nein, Ich Digga, probier's komm. einfach. Nein, Ich muss Digga. Anlauf holen. Digga, ich bin Level keine Ahnung was, die sind immer noch ein bisschen weiter unten. Also ich könnte schon ein bisschen leveln. Ein bisschen weiter unten. Ein bisschen. Nicht viel, aber egal, ja. Ja, du. Ich bin nur 320 Level unter dir, das ist doch nichts, Mann. Ist wirklich nicht, und ich weiß, das könnte ich innerhalb, keine Ahnung, so ein halbes Jahr machen. Nein, Was tust du? Ich habe keinen Boost mehr. Ja, dann mach Wheelie. Jawohl, ich hab's geschafft. Nice, Brudi, nice. Jetzt, wo muss ich jetzt hin? Die Rampe rauf. Nice. Also erstmal hinter der Checkpoint. Ah, nein, stimmt, Quatsch, das ist ja der Checkpoint, ja? Wir sind ja vergeben dort hinten gefahren. Ja. Ich hab gemeint, er sei wieder am Boden, weißt du, aber ist nicht so gewesen. Oh Scheiße. Alter, die ganzen Tubes, Mann. Das Alter. regt so auf das Spiel. Scheiße. Also Ich dort komm da vorne nicht mal auf die sieht's zu Rampe. aus. Die ist's nicht. Ja, voll. Hä, Bist du wo weiter? müssen wir eigentlich gehen? Auf welche Rampe? Da ist Hinten auch dran zu. oder so? Und die weiße Rampe, wo wir am Anfang aufgegangen sind, oder? Ja, aber dort komme ich nicht durch. Ich komme dort gar nicht durch, wirklich. Mein Töff schafft's nicht. Bruh. Wheelie. Das ist Wheelie auch machen. alles zu, ah. Dran. Ja, ich ziehe gerade auf dicken Wheelie. Ich mal ganz Oh, früh ich fahren, zieh. vielleicht übersehe ich ja etwas, wer weiß. Stay high. Wo bist du rauf? Nein, ich bin da in die Violette rein. Pinky. Direkt hier Komm mal in neben die dir. Rot. Voll easy. Ich komm mit dem Wheelie drauf. Jawohl, weggeschafft. Nach Jahren. Ich glaube, das Rote sieht nicht so aus, als wäre es richtig, ja. Ich bin mal in die Gali reingegangen, also in die erste. Ah, die Das Gali sieht sieht auch auch nicht falsch richtig aus. Ja. Egal, fahren wir führen. Schauen wir nach. Weil vielleicht geht man ja auch einfach durch ein Loch im Boden, weißt No, ist die rot, wo ich raufgegangen bin, habe ich gerade Die rot? bemerkt. Bin ich rausgefallen, ja. du? Alles klar, komm. Die rot, ich check nicht welche. Die rote, die nach oben geht. Sicher? Was? Gegen! Die rote, die nach oben geht. Okay. Kommst mit, kommst mit. Ah, doch, ich check jetzt welche. Bin ich quad, bin ich quad, bin ich quad, quad, quad. Auf dem Wasser, auf dem Wasser, auf dem Wasser. Hat er den Blazer? Hui! Boing! Oh ja! Oh gut, ich bin nicht explodiert. Wow. Danke, Bruder! Oh, Oh no, sag mir nicht, du Hurensohn, nein! Bleib da, nein! Sorry, Bruder. Ich bin einen Zentimeter, ein fucking Zentimeter zu weit geflogen, du Hurensohn! Nein! So Kämpfe für Kämpfe den für Sieg den über Sieg Dunkelheit. über Dunkelheit. Folge deinem Traum von Gerechtigkeit. Gerechtigkeit, Du kannst es tun. tun. Oh, Sailor Moon. Oh, Sailor Moon. Ba, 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 ba. Mondstein, flieg und sieg, Sieg. Es ist soweit. Oh, Sailor Moon. Wie der abgebrochen ist, Oh, Mann. Sailor Moon. Sailor Moon, Sailor Moon, Sailor Moon. Sailor Moon. Ich hab voll abgebrochen. Ich hör nur Sailor Moon. Roger, Roger. Ja, Angie, du musst mal mit uns im Auto hocken, Mann. Ja, Alter, du musst eh mal ein Wochenende mit uns chillen, Mann. Irgendwann mal. Ja, wir kommen dich dann mal holen. Wenn ich mal Zeit habe, wenn ich mal Zeit habe. Ja, du, wir können dich einfach entführen, Mann. Wer keine Zeit hat, wird Zeit gemacht oder so. Richtig. Was nicht passt, da wird passend gemacht. Ja, Senor. Und dann gehen wir ab. Mhm. Machen wir alles Mögliche, Alter. Alles Mögliche, no. No, no. Okay, die einen Sachen nicht, aber ich meine Na, eben, alles Mögliche noch. Muss ich passen. Ja, können wir dann mal irgendwie machen, dass der Angie dann auch zu mir heimkommt. Besuchen Ja. Ich habe ja jetzt deine Nummer, Bro, dann schauen wir mal, wenn du Zeit hast. Ja, wir finden Zeit für ihn. Ja, sicher. Er muss keine Zeit haben, wir finden Zeit. Wenn ist Zeit gekommen, wir holen ihn einfach stehen vor seiner Tür. Ha, Motherfucker, Stigi. Auf die sanfte oder brutale Art? Kannst du selber auswählen. Ja, was wollt ihr? Wollt ihr mit Sniper gegen Runner oder mit Autos gegen Runner? Ja, machst du irgendetwas? Irgendetwas, egal was. Ja, easy, machen wir das da. Na, ich bin immer noch da Licht, Alter, Mann, ey, fuck. Was? Abgebrochen. Abgebrochen. Ich hab böse abgebrochen. Big. Ich weiß, was er gerade will sagen. Oh, big cock in my ass, it hurts. Ja, den halt den Mondstein fest und spür die Macht. Ja, du kannst es tun. Auf Black Hawk Moon. Also Jungs, nur Sniper, ja? Ich habe zwar Waffen in Besitz eingestellt, aber nur Sniper, weil ich weiß nicht, was der wieder für Sniper eingestellt hat. Letztes Mal ist ja nicht gegangen beim Timmy. So, ja, das passt so. Und dann Spielersuche geschlossen und meine Freunde. Ihr seid meine Freunde. Du bist mein Freund und du bist mein Freund. Ich mag dich und ich mag dich. Wey, und ich habe Zuschauer. Herzlich willkommen. Scheiße. Mein Freund hat mich eingeladen. Komm zu mir, mein Freund. One minute. I'm Nee, here. nee, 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 mein Freund, jetzt. I'm here. Oh, gut, okay. Bei mir steht noch Tritt bei. Scheiße. Oh, Sailor Moon. Boah, oder was ich mir letzte Mal wieder eine Folge reingezogen habe, wo ich fett stoned war und Powerpuff Girls, Alter. Also, Road Vikings gegen Pitox Army, ja. Ja, würde ich schon meinen, oder? Wir zwei gegen dich, Anschi, ist das gut? Nein. Nicht? Bin unfair, Alter. Du bist so fett unfair. Ist er ja nur ein paar Stufen über uns. Ja, gell, wieder mal nur ein Aber paar. Ich würde sagen, Timmy, beim Snipen tun wir uns dann halt einfach abwechseln. Wir tun nicht beide gleichzeitig auf ihn snipen. Das wäre hure mies. Das ist mies, Mann. Okay, gut, wo sind wir? Wo muss ich schiessen? Brudi, nimm doch den Bus. No. Also wir fangen ganz unten an und müssen rauf, ja? Okay, er hat euch schon gefunden. Alles klar. Mich nicht. Alles klar. Ich check's aber nicht. Ah nein, stimmt, ich muss da ja. Ich kann rauffahren. Ja, du, aber Hey, wo ich sind wir? nicht. Ich seh noch nicht einmal. Ich ja nicht. Heide Bruder, einsteigen. Was ist die, Alter? Oh, da. Warte, das ist wirklich hure unfair, Mann. Au! Steigen wir halt aus. Schiessen wir zurück, Bruder! Nein, das dürfen wir nicht. Das ist fies. Au! Au! Er piekst mich einfach mit seinen Patronen. Fix! Ich weiß nicht mal. Aber. Nein, fuck. Voll daneben. Aber bös. Warte, Brudi, steig auf, steig auf. Nein, Mann, Alter! Das ist unfair. Nein, warte, du wirst es gerade nicht mehr unfair finden. Nein! Ich will nicht da rein. Ich will da. Hui! Wir werden leben! Woo! Sailor Moon! Sailor Moon! Sailor Moon! Warte, ich kann rückwärts rauffahren. Steig Ja, auf. ich bin da. Oh, das ist noch langsamer als laufen, vergiss es! Pussy! Let's get down! Er hat mich gefixt! Haha! Ah, hab ich schon gewusst, jetzt zielt er auf mich. Pfiuh. Oh no, da sieht man mein Köpfchen! Hallo! Ja, nicht hauen! Ja. Au! Ja, was? Gegeben! Ja! One Hit Wonder. Renn. Go, Brother, go! Du bist fast dort. Ja, nimm den Jet, genau, nimm den. Nimm den Jet! Oh no! Nein! Ja! Nein! Deine Mutter! Und ich hab Angst! Nein! Darf ich jetzt mit Raketen werfen oder so? Sonst wird's unfair. Nein, Mann! Ja, easy, dann schiesse ich aber trotzdem mit normaleren Sniper. Ja. Ich check voll nicht, wo er ist jetzt. Ja. Die brauche ich. Die braucht er. Gegen! Nein, ich hab keine Chance! Keine Chance, ich bin tot. Jungs, ich bin tot. Klatsch ihm! Klatsch ihm! Wieso zielst du dort rauf, du Arschheli? Oh mein Gott! Alter, Oh. ich bin fast tot, ich bin fast tot, leck Was meine Eier. ist das gewesen? Was ist das für ein Sniper-Schuss gewesen? Ja, schau, jetzt rennt er noch weg. Schau, wie er wegrennt, schau, wie er wegrennt. Ja, ich muss aufpassen, dass du mich nicht mehr ins Visier bekommst. Ich seh dich immer noch. Ja, logisch siehst du mich noch, aber ich muss halt einfach schauen, dass du mich nicht mehr richtig kannst anvisieren, das langt. Schau, schau, schau ihn dir an, schau ihn dir an, Mann. Au. Ja, Bruder, besser holst du andere. Ja. Jo, jetzt wird's noch heftiger, Alter. Digga, das wird immer unfairer, Alter. Ich bin allein, ich habe Angst. Ich bin ganz allein und habe Angst. Oh no, ganz allein, armer Angie, no. Einzig allein. Zu Hause. Arme Angelo Merte. Mashallah. Mashallah. Mashallah, Bruder. Mashallah. Mashallah. Wo ist er, wo ist er, wo ist er? Nirgendwo. Was? Zeit wahrscheinlich abgelaufen. Ah, Ficke, auf das habe ich nicht geschaut. Sieg! Ah, Sieg heil, Anschi, Sieg heil. Ja. Scheiße, ich muss mal wieder den Bart rasieren, Mann. Das hab ich ja wohl vergessen. Ja, das hätte ich heute eigentlich auch sollen machen, Mann. Scheiße. Ja, egal, Mann. Geht immer noch dann wieder das Wochenende. Ja, schon. Easy. Was darf ich jetzt machen? Ja, das siehst du jetzt dann grad selber. Einfach rennen, hä? Jupp. Wer Ja, ja, darf ist ich kein zuerst, ich oder du? so nicht? Mal, mal. Ja, sicher, darfst ja alles nicht. Es hat auch einen Bus. Nein, Bus ist eins zu viel. Gib ihm aber. Willi, Alter, wie er zieht. Hui. Alter. Ah, warte, ich habe zwei Kommentare bekommen. Bro, schiess du mal weiter in dieser Zeit. Digga, der kommt gar nicht mehr hoch. Du musst rauflaufen. Ja, voll. Ist eh schneller. Nein! So eine! Nein! Nein! Ich bin am Arsch. Hast du ihn getöpft? Bisschen. Angst. Oh, hat da jemand getöpft? Das Tüpfli. Gib ihm! Oh! Bro? Mir schreibt's Lentfu. Was? Timmy The soll fuck? mal auf Handy gucken. Ah, sicher, Regula hat sich ist über den PC. Auf welcher Ebene ist er? Auf der dritten. Dritte. Wo etwa? Er ist jetzt am Anfang. Am Anfang, okay. Er ist noch nicht nach der blauen Wand gekommen. Okay. Put, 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 put. Gib ihm! Wieso hast du schon wieder Full Life, wenn er dich angehittet hat? Hä? The fuck? Bro, ich habe gar kein Full Life, ich habe noch so, wie viel kann ich, warte. Wie viel hat mir vorhin nicht... Alter! Ja, Mann. So was zum Fick! Was zum Fick, ich bekomm Schiss. Ich bin richtig no One-Shot. Das ist so unfair. Komm, Rennschlampe, ja? Nein! Warum Angst? Put, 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 put. Warte schnell, ich muss schauen, ob ich so irgendetwas zum Fressen habe. Einfach etwas. Nein, ich habe Nein, nichts nein, zum nein. Du darfst eh nicht. Put, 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 put. Fuck, fuck. Warum steht Kopfhörer! Kopfhörer! Ah! Ah! Ja, was? Nein, Genau, was? Nein, Hani? Nein, ich bin ein One-Shot. Das ist sowas von fett One-Shot. Jetzt bist du böse One-Shot, Alter. Ja, nein. Hä? Hä? Von allein. Ohne Scheiß, von allein tut sich das Leben ein bisschen weiter ruhen. Ja, also einfach bis auf Half-Life wieder. Fast. Nein! Warum Angst? Nein! Oh mein Gott! Oh, shit! Hani die einfach zweimal böse getroffen, Mann. Oh, ich bekomme sowas von fett Schiss. Mach, komm, wenigstens Half-Life. Komm, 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 komm. Maschallah, gern. Nein, ich bekomme Schiss. Hallo, ein Schuss und ich bin tot. Renn, Hure, renn! Nein! Vielleicht. Nee. Was? Am Köpfli vorbei. Arschkalt. Ja, ich hab ihn getroffen, was? Ja, was? Na, Der scheiße. Wichser, Mann. Immer am Warten ist er. Immer am Warten ist er. Oh, was Ist er durchgekommen, Mann. Ist er durchgekommen. Was ist das gerade gewesen? Alter, einfach zweimal richtig hart getroffen, Alter. Und ich auch. Was soll ich nehmen? Was soll ich nehmen? Der Helikopter? I don't know. Ich doch, da ist schön. Aber den Helikopter nehmen. Ich kann dich nicht abschiessen, Bruder. Ja, das finde ich gut. Ja, mit Sticky Bombs geht's sicher. Tu es nicht. Allahu Akbar. Oh. Hey, wo Mann. sind wir, Jungs? Warte schnell. Mit was soll ich kommen? Ich glaub, eher mit Komm einfach. Ja, aber ey, gell, ich muss immer noch mit dem Sniper, sonst wird's Ja. richtig um. Sicher. Ja. Ja, sicher, gell. Ja. Ja, sicher. Ehrenmann. Ja, ich han ihm Kommt er mit Chat, kommt er mit Chat. Ja, Bruder, ich muss. Wie macht man da wieder die Teile wieder runter? Ah, so kann man schiessen wieder mal. Beweg dich nicht so behindert! Voll, Alter. Hör auf. Alter, wie das aussieht, Mann! Alter. Jetzt hör mal auf. So können wir dich gar nicht anvisieren. What the fuck? Oh, Gewonnen! Seit... Hä, warum? Zeit! Ja, Ich hab extra nichts gesagt, Mann. Bruder, wir haben verloren. Was? Wieso haben wir verloren? Keine Ahnung. Hä? Bruh. What the fuck? Nein, ich habe noch abgeschossen. Aha. Nein, wir sind nicht gestorben. Doch. Also ich bin Also nicht ich gestorben, nein. zumindest nicht. Ah, ja, nein, dann hast du uns nicht abgeschossen. What the fuck, wieso haben wir dann verloren? Keine Ahnung, sind gestunnt. Ja, ich ja. Scheiße, warte schnell. Sind die schon mal rennen, Bro? Nein, nein. Nein. Sicher nicht. Okay, sind noch. Oh, ich komme bitte mit dem Polizier. Mein Charakter macht nicht mehr das, was ich will. Geil. Nein, Mann! Hm. Er kommt da jetzt wohl vorbei. Oh! Hätten wir ein zweites Loch geschossen. Ja, schiessest nicht mehr auf der Rem, oder was? Ja. Gefallen. Schiesst nur noch auf mich. Vollspeed! Nein, Alter, ich muss wieder nachladen. Au. Nein, Alter, das wird mir echt zu unfair, Alter. Ich schaff das nicht allein. Wir haben es vorhin nicht einmal das zweite geschafft. Ja, also. Ja, aber nein, mir ist es jetzt wirklich echt schwierig. Ich werde einfach straight durch im Abficken. Oh Mann! Mir ist es echt schwierig. Böse Headshot, Mann! Arschgelochtes. Ja, was? Aber dann beschwere an mir, ist es echt schwierig, Alter. Hör doch auf, Mann! Du Es ist Wichser! mir aber wirklich echt schwierig. Gewesen. Es ist wirklich hure schwierig im Headshots zu schiessen, Mann. Während man so hure schnell ist, wirklich. Oh, also straight durchgegangen ist nicht die beste Idee. Genau. Ganz genau. Außer du bist ein Bus. Ich bin ein Bus! Nein, Sicher! Alter, ich bin fett und wenn ich rückwärts laufe, piept's. Ich bin ein Bus! Nein, jetzt muss ich alles rennen, Mann, oder was? Yep. Scheiss mich so an, Mann. Nein. Wieso habe ich jetzt verzogen, Alter? Wheelie, Alter, sieh Ja, ja, den was? Wheelie, Mann. Ich verwitsch ihn nicht. Ich auch nicht. Aber es hat so ausgesehen, als hätte ich ihn schon zwei, drei Mal getroffen, aber ist nicht. Ja? Oh mein Gott, wer macht lieber. so einen fetten Unfall? Ja, was? Dort ist Ja, Blut was? gespritzt, Alter. Was? Gar nicht ist gespritzt. Ja, was? Ich kann nicht mehr Alter? anvisieren, Gottverdammt. Kopf. Guck mit dem Kopf, David. Du, schau, Spürschli, sonst zeige ich dir, wo der Bartli den Most holt. Ja, oh, mach du das. Ey, ich habe so Angst zu zickeln. Ne? Wieso? Wir treffen dich eh nicht! Ich hab Nein, getroffen! was ist das gerade gewesen? Ja, das bin nicht ich gsi. Ich bin der, der die ganze Zeit daneben schießt. Ich habe bis jetzt nur einmal getroffen. Ja, was? Auf die Fuß! Nein! Ja, gut. Ja, Gut, Ja, gut. was? Zieh, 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 gib ihm. Gib ihm Blöd. Jetzt kommen wir wieder mit dem. Was soll ich kommen? Kann ich mit dem Jackie? Oh fuck. Oh nein! Aua, meine Stirn! Komm, Brudi, du schaffst das. Ja, bleib einfach dort rein, er findet dich nicht. Hey, wo bist du? Ja. Ja moin, wie sind wir jetzt da unten gekommen? Ich bin nicht hier! Ich schwöre! Wie hast du das geschafft, dass du da unten jetzt kommst? Ein Fallschirm, Bruder. What the fuck? Ja. Hä? Ah, Matchgewinner. Gut. What the fuck, Alter? Bro, ich hab's auch gerade nicht gecheckt. 24.000. Ja, schön. Ja, Auf Nacken, Alter. Nacken. Auf den Nacken geklatscht. Weil's Jugend tut. Ja, was Jugend tut! Schau jetzt mal, wie lustig. Scheiße. So, ich hol mir kurz mal zu essen und so und dann können wir von mir aus weitermachen. Gut, dann gehe ich erst gut auch. Voll easy. Und ich mach nichts. Okay, unterhaltest du meinen einen Zuschauer? Ja, easy, Sali, du. Voll Flash. Sali, du. Ja, du. Was läuft? Oh, freie Modus noch drücken. Meiteli, Nein, no. ich schreibe einen, nein, ich schreibe Na, also sagen wir so, der einzige Zuschauer, das ist meine Freundin. Okay. Warte schnell. Ja? Mhm. Gut selber. Warum? Okay. Samstag? Aha. Ja, voll. Wer kommt am 10? Ach so. Mhm. Bei mir ist nichts angezeigt worden von all die Arien. Ja. No, nichts hat angezeigt worden. Okay. Ja, Netflix. Ach so. Ach so. Listen, this is Tony Prince. I'll cut straight to the chase. I heard you were a savvy investor, shall we say? Yes, I like that. A savvy investor. I'm not such a savvy investor. I was gonna open up a chain of venues, only that's all gone Ja, to mach shit. Multitasking. But head over to foreclosures.mazebank.com and buy one out of foreclosure. I can open you the best nightclub in the whole state. Any of them. Seriously. And so you don't think I don't understand, where there's nightclubs, there's cash. And when there's cash, there's money that can be washed. Anyway, think about it. For the love of all that is fine in this world. Okay. Nicht Spicy? Nicht spicy. Ja, Monden wieder. Hey, it's Paige Harris. I work with Lester Crest. I basically run things over there while he takes credit. Anyway, I've got a new sideline you might be interested in. High-end scores, taken elegantly, using the latest tech. Only problem, you'd need somewhere to store our nerve center. If you ever start a club with Tony Prince, I'll give you another call. Genau. Ja, sicher. Ja, es ist verschoben worden irgendwann. Ey, Kollege, Mann, was liegt da alles, Mann? Ja, weil die eine zuständig nicht rum war. So, bin ich wieder da. Sali Angelo Merte und Sali Typ, der den Slenderman fickt. Ex-government facility under about 100 feet of desert. You think you're up? Nein, einfach eine, die Chefin ist, die ist nicht dort gewesen, wo mich hätte müssen Hä, was bist du? einweisen. Quasi. Ja. Ey, die wollen mich wirklich verarschen, ein paar Kollegen von da. Die schreiben mir die ganze Zeit, Mann. Endlich ist er mal verreckt, kommt verdammt nochmal. 500 Mal überfahren, er verreckt einfach nicht. Ja, weißt du, ist halt ein starker Charakter. Was links? Ja, links. Links! Links! Klatsch! Ich verstehe nicht, Alter, wieso ladet es das nicht ab? Hm? Ich verstehe nicht, wieso ladet es das nicht ab? Ich hab da den anderen gerade überfahren. Ah! Ah, fette Böser Headshot. Grüß, gell? Hast Böser gewusst? Headshot. Ah, richtig gewusst. Hab ich nicht erwartet. So böse wird, nein, scheiße. Ja, was? Look, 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 look dran. Ah, nein, so, das habe ich. Das ist richtig. Nein, es Ja, ist was da. bist du glitscht? Ja, was? Dam, dam. Easy ist da, easy. Nein, weißt du, was ich mache? Ich zerstöre einfach mein Auto. Alter, ich kann es immer noch unter Wasser fahren. Okay, jetzt nicht mehr, jetzt ist es zerstört. Ich lüte dann nachher nochmal an, ist gut? Okay. Ist bitte. Ich kann sterben. Tot. Ja, gut. Gut. Ciao, ciao. The rhythm of the night. Stuntrennen. Ja, Mann. Multifumi Parkour. Screen Recorder. Nein. Das gibt's nicht, Mädchen. Also erstens mal siehst du doch, das gibt's sehr wohl. Dort oben steht Multifumi Parkour und zweitens bin ich kein Mädchen. Take your parkour bike, built with Munch's dirty bikes and Betty Works too. Beef the off-road, Wagner slalom, wall ride, free climbing, wingsuit, faster way, simply, repeatedly flick L3 up to fly like a Kortedala bird or open parachutes. Okay. Heide Munches. Heide Manches. Den Zuschauer ist regular. Schon? Okay. Ja, in dem Fall hoi Regula. Sali, Sali. Hola, Blue. Blue, blue, blue. Blue, blue, blue. This is the rhythm of the night. Nein, nicht schon wieder so ein Stunt-Rennen, Mann. Hast du ja klasse Stunt dran. Ja, aber kann ich voll vergessen. Hat sie geschrieben, wahrscheinlich hat sie Olla geschrieben. Hola. Windschatten. Whee! Links! Alter, du Ficker! Tokyo Drift. Oh. Ja. Was vor? Nicht so weit links, Bruder! Ja, Hui! Hui. Sali, Sali. Oh. Oh. Ups. Hat's mich gekehrt. Geil. Ja, wo müssen wir jetzt an? Ey, schau mal, wo ich fahre, Mann. Follow the yellow line. Okay. Ja, jetzt ist aber nicht mehr. Ja, dann follow the tunnel. And then follow the green Links! spot. Links? Einfach links! Also nicht ich, der Anschi. Einfach links. Er fährt rückwärts. Ja, Mut, Standard. Oder? Komm nicht mehr, geil. So, wir sind beim nächsten Fahrzeug. Ja, das ist ja gut so. Oh, sehe ich böse Wallride, Mann. Scheiße. So, böse Ball. Wow. Rechts! Links, links! Was ist das für ein Auto, das ich genommen habe, Mann? Das ist ja easy gut. Ja. Da hab ich... Ah, das ist ja mir, das ist ja aufgetuned. Weil wir da... Hä? In Ja, welcher hat scheiß Spoiler. Garage hab ich die? Ah, hä? In welcher scheiß Garage hab ich das Auto? Das ist ja easy geil. Cleo, hinten bleiben. Oh, da kommt der fette Wallride. Oh, das kommt. Ja, Mann! Nein, First try durch! Schön! Ich hab. Nice, Ich Bruder, hab nice! Brudi. Nice! Brudi. First try. Weh, ich auch. Ja, das heißt, das wird Zu schnell! Rechts! Hey, was für eine geile Musik läuft noch. Schau dir an, wie langsam er fährt. Ja, Alter, logisch da, Mann. Wenn ich da runtergehe, weißt du, wie ich anstehe? Darf ich dich überholen? Ja. Nein, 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 fahr du, fahr du, fahr du. Ich bin hier, weiß ich nie. Jetzt gib ihm. Ja, chill mal Alter, dein ich kann die ganze Leben. Zeit am gleichen Ort, aber what the fuck? Okay, nein, da kannst du jetzt schön allein hochfahren. Alter, ist das dein Ernst? Ich rutsche immer runter. Ja, 3 Kilometer voraus, Mann. Ei. Ficke. First try, bitch. Hey, what the fuck? Ja, jetzt musst du zu Fuß weiter, Bro. Und wie geht der Shit? Ah, da musst du klettern, Mann. Sind wir da jetzt in den Bergen? Oh, Schweizer Berge wieder. Wir sind da in der Schweiz, hallo, GTA in der Schweiz. Nie gesehen. In der Schweiz? In der Schweiz wieder einmal. In der Ich Schweiz? glaube, Rockstar Games hat safe so gemacht gehabt, weißt du, wegen euch Schweizer. Ja, in der Schweiz. In der Schweiz. Ein bisschen zu schnell. Käse. Wo ist er geboren? In der Schweiz? Wo lebt seine Familie? In der Schweiz? Wo ist er aufgewachsen? In der Schweiz? Wo ist er in die Schule gegangen? In der Schweiz? Wo hat er seine Lehre gemacht? In der Schweiz. Und wo schicken wir ihn hin? Ja, auf Albanien zurück, schauen aufs Länder. Nein, wir schicken ihn, weißt du, auf Jamaika. Dort macht er etwas Ganja Gutes. Down. Oh, smile for me, Jamaica. Endlich habe ich es geschafft. Ach Gott. Ja, endlich mal schön mit dem TÜV wieder mal. Ne. Nein, jetzt Fallschirm. Nein, hör mir auf. Ja, Brudi, ja. Hör Wird mir doch auf, ich immer kann die Runde besser. nicht spielen. Alter, wie weit vorne sind wir? Hui! Das erinnert mich ein bisschen an Fortnite, jetzt ohne Scheiß. Ohne Scheiß. Dun, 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 dun. Alter, ist das dein Ernst mit so hochklettern, Mann? Ich schwör. Ja, sicher, ist doch geil. Hä, wo ist da? Ah. Diese ist keine Assassinen-Parkour. Ja. Muss ich sagen, geiler Parkour. Ja, schon. Alter! Scheiß Parkour! Geiler Parkour, scheiß Parkour. Ich knall voll im Posten, Alter. Das ist nicht lustig. Ein Puff! So ein scheiß Parkour! Am Anfang war es noch gut gewesen. Nachher plötzlich lande ich einfach so in einem Pfosten. Mein Gott! Ja, was sagt uns das? Pfosten. Ah, Schweiz. Dass wir da in der Schweiz sind. Ja, in der Schweiz. In der Schweiz. In der Schweiz. In Ja. der Bünzle. Die richtigen Bünzle. You spin me right round, baby, right round. In der Schweiz? In der Schweiz. Schweizer Ja, schon Kraft. zweite Runde, ihr Wichser. Again, you spin me right round, baby, right round. Ihr Wichser, zweite Runde, Mann. Ja, Mann, schon lang. Wo bleibst du? Ja. Ich hab nicht einmal erste Runde fertig. Ja, Erst mit was? Fallschirm aber. Ich bin dort bei dem runden Teil, bin ich die ganze Zeit runtergefallen. Hä, welches runde Teil? Der Ja, Wallride oder was? nein, wo man da so nicht langsam muss vorbeifahren, weißt du, die drei Kreise. Ich bin immer der gleiche Weg, bin ich runtergefallen. Oh, ich bin Immer da am beim gleichen Ort. Wallride. Schaffe ich ihn wieder First Try? Was denkt ihr? Sicher, Brudi, gib ihm. Ja. Gib ihm, No. gib ihm. Ich sag nicht nein. Ja. Das ist gut. Das ist auch gut. Aber es gibt vielleicht ein bisschen. Gut! Ja. Nein! Nein! Der letzte! Ah nein, ich habe geschafft. Hä? Oh, Ah, doch, ich habe geschafft. ist er durch? Harter Krieger. Ist er durch? Ist er durch, hä? Ganz ein Das harter können wir Krieger, hey. Da Ja, freut's mich wieder. Yay! Schweiz? Hopp, Schweiz? In der So much Schweiz? fun! I had so much fun. No, ich hab den Wallride verkackt. Reda, warte auf mich. I am on my way, I swear. Yeah, but you know I am the one. The ding the one, the dong. ding the dong. You spin my head right round when you go down, when you go down, down. Let's Vollgas get down. Links! Ja, ich weiß, Nein, ich hab's weiß. Verhauen. Schon wieder verhauen, Mann. Immer bei diesen Rampen da. Nein, wieso verhaut mich schon wieder? Hey, wieso für alles vorne First Run jetzt? Geben sie mir einfach einen Fick. No, Angie, fuck you. No, Only you wall can't ride do up this. Ah, das ist ein schönes Gefühl, Mann. Ja, ich bin gerade am Laufen da. Oh, weißt du, ja, was ist es schon dort, Mann? Schon Bin auf den dort, Bergen Alter. schon. Ja, ich bin schon fast fertig mit dem. Ja, was? Schon fast fertig mit dem. Ja, wirklich. Ja, was? Ja, was? What up? Au. Und da fliege ich wieder aufs Fressbrett. Und er fliegt. Fliegt, fliegt. Wie ein Flicker ist so stark. Stark, stark wie ein Hure. Und so dumm, dumm, dumm wie eine Giraffe. Nein, so dumm. Bruder, weißt ich bin einfach ein Astronaut, Mann. Völlig schwere, völlig losgelöst von der Erde. So einer, da kommt er einfach so. Völlig schwerelos. Oh. Oder kann ihr noch da, dass das ein Lama, das ging nach Yokohama. Alter, hör auf, Mann. Schön, dass Kennst wir du das diese Lieder? geklärt haben. Soll ich ins Ziel schon mal fahren? Ja, du kannst schon, ja. Es hat doch drei Runden, nicht? Nein, zwei. Hey, Hm. keine Ahnung, ich weiß nicht, ich bin aber jetzt dann gerade am Ziel, oh mein Gott. Ah nein, doch, es hat drei Runden, nochmal eine Runde, scheiße. Ah, okay. Jetzt verhaut's mich. Jetzt verhaut's mich meine letzte Runde. Da. Warte auf mich. Okay. Ich chill ein bisschen in der Luft. Easy. Das Aufklettern, man, das regt auf. Ja, was ist immer noch dort? Ja, dann. Ufe, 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 immer wieder ufe, ufe. Ja, there are ups and downs. Bruder, ich hab's probiert mit Warten, hat nicht geklappt. Hat mich komischerweise irgendwie abgezogen. Aha. Habe ich gedacht, ich kann schweben, aber ich kann nicht schweben. Dann kann er ein bisschen weiter vorne warten. Hä, was? Oh, Wie? ich glaube, jetzt kommt der Wallride. Ja. Also, ich weiß nicht, wie man das macht. Warte, hä, wie geht das? Was ist Bremse? Scheiße, hoffentlich schaffen wir wieder den Wallride heute. Heilige Freude. Geschafft. Auch geschafft. Easy win. Auch geschafft, Heide. Heide, komm, gib ihm. Heide, komm, gib ihm. Heide, Heide, Heide. Alles geschafft, alles geschafft. Oh, geht der ihm, Mann. Gib ihm Lärm. Wenn wir mal ein bisschen Goa laufen vom Club. Oh, ich Digga! könnte so laufen. Danke für den Speed. Bitte. That was nice. Ja, dann, wenn du schon auf mich wartest, dann fahre ich dir sicher nicht voraus. Sagt er jetzt so hure lieb, dabei hat er mich einfach nur wollen wegcrashen, Mann. No. Wollte dir analficken, richtig gefuchst. Ah, geil. Alter! Jetzt wird wieder mit den Füßen gefickt. Ja, geil, hänge ich wieder mal fest. Alter, was machst du? Ah, bin ich schon wieder auf den Bergen. He's on the mountain. Again. Ich glaube, ich Ain't bin no zu weit mountain high enough. High enough. Was hast du gesagt, Digga? Ich? Ja? Ich glaube, ich ziehe schon die Schweizer Fahne. Ach so, ja was? Unnormal. Weil wir da so schweizerisch unterwegs sind, hä? Trittst Ja, du ich kann morgen mich rot daher, seh ich dich im Strahlenmeer. No, wieder Wallride verkackt, Mann. Scheiße, Wallride habe ich bis jetzt alles immer hure gut gemacht. Ja, ich steuere immer komisch in letzter Okay, Zeit. nein, keine aber Ahnung. der Wallride, der sollte schon recht einfach sein. Der ist recht richtig einfach. Ja, eben. Aber habe ich schon viel verkack's heftigeres trotzdem. gemacht. Ja, gib ihm endlich durch, Mann. Oh, pff. Ich hab ein bisschen Scheiße gelaufen. Bisschen? Oh, was höre ich denn da? Was gehört er denn da? Ah, nein, ein Kollege von... Ey, soll ich schon mal ins Ziel fahren? Nö! Alter, jetzt hör mal auf! I need my space! Weißt du, jetzt einfach voll Gas dich voll abbauen, Mann. Nein, mach ich nicht. Oh, ich geb grad fette Wheel. Oh. Liegen! Ja, Alter, was, ich du hüpf machst da ja hin und First her, Try. Mann. Ich hüpf hin und her wie so das fucking Känguru oder so, Alter. Hüpf, hüpf, hüpf. Bruder, warte auf mich! Nein! Hoch, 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 Bruder! hoch! Fall runter! Ja, hoch! Luft! Luft! Bruder! Ah, weißt du, auf was hätte ich wieder mal Bock, Mann? So, wieder eine neue Folge von Joko und Klaas Duell um die Welt, Mann. Das ist hure geil, Alter. Bruder, schau mal zurück! I can't. Ah, der kommt er ja. Dann. Hab ich dich gleich! Ich hab dich gleich! Ja! What? Ja! Kann ich nicht können klettern? Davon? Ja, fast. Ja. Moto, Moto! Ich Bist schön am Hängen. Ich gebe ihm. Gib ihm! Bruder, du bist schon ins Ziel gefahren, oder? Nein. Ja, du kannst schon, weißt du, es zählt erst Zeit, aber wenn zwei von uns durch sind. Ja, trotzdem, dass wir alle zusammen da unten sind dann. Muttersohn. Hui! Hui! Ja! Hui! Hey, Scheiße, wer kommt da? Oh, Da oh, war das Ziel. Und in Yeah, bitch! Gotcha! Oh, Oh, was? Das ist so geil können überholen, Mann! Ich hab noch gedacht, komm, jetzt bist du so nett und gönnst ihm das, dass er auch kann durchs Ziel fahren kann. Sehe ich nur noch blauen Punkt, kommt hure schnell näher. Fuck, Alter, Gas! Ja, aber weißt du, das Beste ist, ich hätte schön an dir mit dem Speed können vorbeigehen. Nein, und ich ramm dich von hinten voll ins Ziel rein, Mann. Nein! Gut. So, ich muss dann mit Cleo laufen, kommen wir wieder. Easy. Was machen wir noch? Ja, auf was hast du Bock? Keine Ahnung. Machen wir mal einen freien Modus. Alter, ich bin immer noch das Video am Schneiden für das Halloween-Zeug. Ah ja, fuck, das haben wir ja auch noch wollen machen. Stimmt, habe ich voll vergessen. Ja, ich Ah, habe schon ein ficken. bisschen angefangen gehabt. Easy, easy. Ja, tu Aber ich er es. Hä? Tu er es. Was hast du gesagt? Tu es, was? Tu, also tue, er, es. Ja. Tue er es. Ja. Ja. Das heisst. Tu es! Aha. Ah, so verstoned, Alter. Wie es mich genommen hat. Ja. Hallo? Ja, schon. Ladet das? Lade, lade. Hey, Dicker! Es langt, es langt! Oh no, lade doch. Hey, Digga, die wollen mich verarschen. Die wollen mich wirklich rausnehmen. Ja, schon. Ah, fuck, Alter. Ah, warte schon. Mhm. Aha. Nein. Ja, da ladet nichts, hä? Nein. Sieht nicht Okay. so aus. Schön. Wundervoll. Ah, jetzt? Okay. Ah. Gut, gut. Und ich kann schon wieder den Stream beenden und neu, also das Game neu starten. Nein, musst nicht. Weißt du, was musst du dann machen? Na? Wow. Du musst dann auf. Hast Spotify, Spotify, Entschuldigung. Hast Spotify und nachher kannst du drauf gehen und nachher schnell wieder auf GTA und nachher tut's so wie. Ja, was ist los? Ja, aber der Stream startet, also beendet es dann ja gleich. Nein, es tut nur kurz anhalten. Alter, was ist denn da los? Okay. Ja, das ist ja am Sterben. Beste Qualität wenn wir ja natürlich, oder? Ja, natürlich, oder? Ja, muss. Muss. Hallo. Scheiße, die haben mich verarschen da. Okay. Da. Dann nehmen wir My beste way. Qualität. Warten wir schnell, wir sind da die Scheiße da gegangen. Habe ich die Funktion? Hä, wo kann man das da einstellen? I don't know. Was willst du machen? Ich muss ein paar Sachen vom Handy zum Kompi da, also zuerst auf dem Handy noch aufnehmen und nachher noch auf dem Kompi drüber tun. Okay. Das ist hure kompliziert, gerade wie ich gerade gemerkt habe. Ah nein, da. Ja. Was ist das? Ja. Hm. Ich bin mir nicht ganz so sicher. Ehrlich, Bobby. Ja. So. Dann noch kurz die 35.000 aufladen. Ups, da. Ich muss gerade schauen, wo das ist. Ich habe keine Ahnung, Alter. Easy, easy. Ja, der schickt mir. Wo ist das? Da. Genau. So, und jetzt. Wo ist der da hier? Nice Auto, Mann. Mhm. Das habe ich aber da nicht. Alter, mein Controller wird hier auf die Fresse gekriegt. So ein Scheiß, Mann. Der dich am Schneiden bin. Die wollen mich verarschen. Ah, jetzt warte schnell. Seven. So. Ich habe die Scheiße da nicht, Alter. Ey, die wollen mich da wirklich verarschen. Wo das denn? Wie heißt das? Alter, das Auto ist so geil zum Driften, Mann. I wonder if you know how they live in Tokyo. If you see me, then you meaning, then you know you have to go fast and furious. Woo! Genau das habe ich auch gemeint, du. Forstwirtschaft. Ja. Ah, ich liebe Driften, Mann. Ist so geil. So, so. Machen wir so, so. Und jetzt warten wir auf Weihnachten oder was? Sowieso. Mhm. What the fuck? Warum ist ein Bus da? Oh, die App ist scheiße. Und für die Scheiße habe ich jetzt gerade verdammt lang gebraucht. Das ist nicht gut. Oh, Driften, wunderschön. Halloween Deal, was für ein Scheiß ist das? I don't know. Aha, scheiß Swisscom. Ob ich selber Swisscom habe? Boah, Kollege, was sag ich einfach scheiß Hey, Swisscom? Paige Harris here. You and me should do this. It makes Ja, das Problem. Ey, es checkt wirklich nicht. Wie das zu Etwas mit dieser Musik, was ist das für eine Musik? Ja, ist geflasht. Ja. Schön, ich lieb's Driften, Mann. Jetzt schon die ganze Zeit da einfach nur auf dem Flughafen rumdriften. Tokyo Drift. Ja, heftig, Alter. Schön. Oh, das habe ich verkackt. Wo will ich überhaupt hin? Wo gehen wir da hin? Eben wir es kurz um. Yeah. Bam. Ah, jedes Mal, Gott verdammt. Ja, cool. Wow. Ist das Auto kaputt. Scheiße. Bam. That'll do it. Ah, brauchen wir noch nicht. Nee, lame. Lassen wir es halt so. Ja gut, dann gehen wir mal den Elegy noch tunen. Oder wie der auch immer heißt. Ja, Bin ich da? Oh, willkommen zurück. Da müssen wir noch tunen. Der sieht scheiße aus. Ich muss auch noch ein paar Sachen tunen. Ja, tu er es. Bam. Ah, einfach nur die Straße dahin. Okay. You don't know, you don't know, you don't know anything from me. Was tun sie? Autotune. Lach mich nicht aus, deine Mutter schwitzt beim Kacken. Und Cloud bei Kick. Sie zieht LKWs bei DSL, was auch immer das ist. DSF. Au, au, au. Und dann halt DSF. Und sie zerreißt die Telefonbücher. Bei Wetten das. Das. Wer isst Kürbisjoghurt mit ganzen Früchten und macht mehr Dreier als BMW? Und wer hat seine Homezone auf dem Kiez? Deine Mutter, deine Mutter, deine Mutter, deine Mutter. Oh. Uta. Deine Mutter. Geile Wagen. Ja, dann hol ich dann auch meinen geilen Wagen, komm mir auch tunen. Ja, geh auch tunen. Tunen wir jetzt alle ein bisschen. Dann machen wir nachher ein Tuning-Treff. Machen wir. Ja, schreiben wir aber dann ein paar an da in GTA. Ja, ich mach das. Auch, und wenn's es anfickt. Ja gut, ich habe eh verloren mit getunten Fahrzeugen. Ja du, ich habe auch noch nicht so viel geile Tuning-Teile. Das sieht schon am besten aus. Nehmen wir das. Boah, Motorhaube! Doppeleinlass. Carbonmotor, Huben. Nein, komm, nehmen wir den Doppeleinlass. Ja. Ah, ich brauch kein getuntes Auto, ich habe nicht meine Batmobil. Ja, das ist so. Nimm ich. Hey, Hubi. Hey. Hey. Neon Anordnung. Nehmen wir das für 30.000. Wieso nicht? 30.000? Wieso nicht? Oh, Bonnie Pink! Leuchtend pink! Ich mag pink! Ich komme zu euch. Sind ihr eigentlich? Ich bin beim Flughafen beim Los Santos Customs. Okay. Ich fahr mal einfach mal Richtung Stadt. Ja, ich fahre gerade zum Remo. Wenn ich da irgendwie vorwärts komme. Ich bin irgendwie überall hängen. Irgendwo in einer Wüste, Mann. Oh, the lag is real. Oh, der lag, das geht böse. Okay, schön. Das erfreut doch das Herzli. Ja, total. Ah, was? Muss ich mir mal noch eine Serie runterladen, dass ich das hübsche Grün bekomme. Ja, was? Mhm. So, bin wieder in der Stadt. Wow. Fliegen! Bin ich da eigentlich im höchsten Level? Also da von dieser Lobby. I don't know, maybe. Ich glaube. Doch. Ich glaube so. Doch. Vielleicht wieder. Gibt es Tuning-Treff? Ja, sowieso, Brudi, sowieso. Hey. Easy wo? Ja, voll dort. Wo? Ja, eben dort halt, you know. Du weißt schon, Alter, du weißt schon. Nein, weiß ich nicht. Ja, ich eben auch nicht. Ey, so ein Scheiß, ich hab einen Unfall. Okay, mein Auto muss jetzt schön heil bleiben. Hey, ist das Schön nicht das draussen Gleiche wie parkieren. das? Ah nein, okay, verstanden. Ich hoffe, da hat's geile Autos, weil ich hab keine Ahnung, wo ich geile Autos habe. Ich finde, der Blaue hat am meisten Style, oder? Nennen wir das so. All about making a statement. Hat schon noch easy geile Karren. Ja, ich weiss jetzt, wo es einen geilen hat. Ich weiss jetzt, wo es einen geilen hat. Ich muss schnell weiter ein bisschen fahren. Nachher komm. Ach komm, kaufen wir einfach beides, wieso nicht? Wir haben ja genug Geld. Immobilienkommandozentrale. Das auch noch. Okay, nur das Auto, wo ich jetzt habe, ist schon genug geil. Finde ich. Sabotage, Alter. Nehmen wir die. Das Auto. Passt zum Auto, Mann. Habe ich das eigentlich, das Auto? Safe, oder? Kaufen. Kauf abgeschlossen. Dann muss ich schnell dorthin fahren. Ah, scheiße. Ja, dann fahre ich halt schnell zu meinem Bunker, wo am Arsch der Welt ist. Tu es. Ah nein, ich muss eins tunen, fuck. Easy, kaufen wir den für 9000. Ah ja, auf den Nacken. I want it that way. Ausser ich kann das, Albani heisst du. Ah, fuck. Oh, das ist das Fahrzeug schnell. Alter! Tokyo Drift! I wonder if you know Also, how they live wo in wollen wir uns Tokyo. treffen? Gehen wir Ja, zu aber ich meinem muss noch- Bunker. Ja! Ich muss noch tunen. Ich muss noch tunen. Ja, dort sind wir im Kako Easy. draussen, das ist gut. Es ist, glaub, dort, wo dein Bunker ist, Bro. Ah, okay. Listen, Tony Prince again? Also du willst The mal Tony so Prince? als komplett You know me, andere Ende von der Mason Map. at Ich bin am Nine, the nightclub Flughafen. Prince of Liberty City. Ja, ich Of bin course vorher auch you neben know. dir gestanden. Like I said, I need Du bist help. einfach am I Tunen need gewesen. help Unter pretty dem Cargo badly. Bob. Things have turned to shit Und in my nachher life haben sie again. das I was Auto launching a dran und brand, nachher fliegst. a franchise, but now I'm dying here. The Ganz deal fell through einfach and all the geregelt. properties are up for sale. Ja! Alter, Mann, was Please, mit for the love dir? of all that is unholy and I'm out of Cargo Bobs! Fuck off, Alter, wer Tony. ist das jetzt? Was will der? Was will der von mir? Ey, verpiss dich, Alter. So ein Lutschi. Slutschi! Slutschi, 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 Slutschi! Das ist in Tokyo Drift. Oh fuck, mich hat's verhauen. Im Driften. Da wirst du jetzt gerade mein Auto nicht sehen. Mich hat's gehauen, Jungs. Da kann man so gut Tokyo Drift machen. I wonder if you know How they live in Tokyo. If you see me, then you meaning, then you know you have to go. Not ever got. Ja, Bruder, holst auch deine Batman-Mobil. Ja, aber dann muss ich das Auto wieder in die Garage bringen und wir machen doch Tuning-Treff. Eben, es muss schon ein Baba-Auto sein. Ja, du kannst nicht einfach mit dem lame Standard-Batman-Auto kommen. Ja, deswegen gang ich auch zu meinem Bunker, weil ich auch Ding, mobile Kommandozentral plus Fahrzeug, Ding. Ah. Deswegen, Ja, ich wo gehe treffen wir dorthin. uns jetzt? Beim obersten Bunker. Oh, wann ist das? Kako draussen. Das tönt So- so wie ganz oben von der Map. Ja. Ja, So ein ganz Shit. oben von der Map links. Aber siehst du auch auf der Map, wo ich durchfahre? Ich muss jetzt, weißt wo, zum Benny, Alter. Das fickt. Benny, Ah so nö, stimmt, ich hätte das ja können beim Lamar tunen, ich blöder Idiot. Lamar, ich geh Wow. grad zu dem. Ja, eben, dort muss ich jetzt auch an und ich kann jetzt für nichts irgendwie 100.000 ausgeben, Mann. Alter, das würde. Ah, bin ich doch dumm. Okay, Genau nein. darum habe ich den ja geholt, ich blöder Idiot. Aber komm, ist scheißegal, das Geld habe ich ja schnell wieder drin. Eben. Ein paar Runden und nachher hast du es. Ja, eben. Aber es sind auch ein paar Runden, weißt Ja, Bei uns trotzdem. mehr als nur ein paar. Du? Nicht nur so 10 Matches oder so. Oh, 30, 40, 50. Und kommt darauf an, was für ein Platz er wird. Oh no. Wie viel hast du etwa ausgegeben? 100.000? Ja, circa. Ja, kannst du Dings Wahrscheinlich machen. mehr. Ja, egal, kannst aber trotzdem, da, wie nennt sich das, zweimal das Rennen da machen, wie nennt sich das da? So Rennen da. No, bin ich drüber geflickt. Okay, das ist aber alles das Gleiche bis jetzt. Sieht aus, als hätte es doch nicht umsonst ausgegeben. Nein, Digga, bei mir, Alter, Scheiße. Digga, das Auto ist so geil. Shit! Ach, Ficke. Ach, deine Mutter, Mann. Aha. What the fuck? Ich bin irgendwo draussen im Meer gelandet. Ich weiß nicht wie. Alter, du könntest da den LG Retro Custom holen, oder? Alter, musst aber Ich schwöre, ich sehe aus wie so ein 904.000. Das sieht im Fall so aus, wie so ein Paul Walker sein Auto. Ja, was? Ohne Scheiß, wenn es auftunt, ich kann im Fall so eins. Schon klar hat er so eins. Ja, das ist klar. Ja, Alter, trotzdem, aber schauen wir weißt mal du, geil schnell im aus. Internet. Ich glaube, ich hau mir für 250.000 Nitro rein. Ich kann's mir einfach gönnen. Scheiße, ich habe noch 184 Millionen. Das ist. Scheiße, das ist ein richtiger Marsch. Innenraum. Baba. Ups. Lenkrad. BMW, Mann. Nein. Das sieht auch noch easy gestompt aus. Hä, wie kannst du das alles machen? Westside. Soll ich Westside machen? Ach, so sieht der dann aus. Ah, das ist der, aber das finde ich kacke. Nein, ich schreibe. Sieht das scheiße aus. Nein, ich mach Sieht Benz. das scheiße aus. Digga, meine Anlage! Das sieht nice aus. Digga, meine Anlage! Willst du mal meine Anlage sehen? Wow, Digga, meine Anlage! Da Innen drin fuck, kann ich man. auch noch. Wie kannst du das innen drin machen? Digga, meine Anlage! Ja, tolle Antwort. Digga, meine Anlage! Es fickt doch. Ja, Digga, wir haben es schon vor 5 Mal gehört, aber trotzdem, wie kannst du das machen? Bei Benz, wo da. Du musst aber so etwas kaufen für 400.000. Ja, scheißegal, Alter, das lohnt sich dann schon, Ja, wenn ich aber ich dafür kann nachher kann die Autos tunen, Mann. Glaub mir, ich habe einfach gerade für das Auto da fast 1 Million schon ausgegeben. Das ist brutal, wenn du denkst. Ja, holen wir uns. Scheiße, einfach 1 Million schon ausgegeben. Leck mir am Arsch, Alter. Ja, du Psycho, Mann. Kein Geld mit darum habe ich gesagt, Alter, ich muss sparen, Mann. Scheiße. Ich hab gemeint, du hast noch 190 Millionen. Ja, nicht mehr. Die sind jetzt schon halb dann. What the fuck? Ich glaube, ich hole mir Chrom. Soll ich Chrom? Das fickt noch mehr. Scheiße. Nein, das fickt. Ich glaube, ich mache schwarz matt. Nein, ich sehe zu gestompt. Nein, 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 nein. Ich mache jetzt Nicht Geld. Baba. Richtig Baba-Farbe. Also. Ja, müssen wir gleich alles dort rauffahren, ja? Wartest du auf mich draussen? Easy. Die Heckklappe, wo ist denn die Scheiße? Ah. Getriebe, Koffer. Oh, Digga, was eine Anlage. Digga, was ich mir gerade für eine Anlage Alter, hole. treffen wir uns doch da beim Flugplatz vom Trevor, Mann. Easy. Dort haben wir mehr Platz, Alter. Ja, warte aber Ja, schnell voll. raus. Ja, sicher. Digga. Soll ich rot machen? Oder Standard? Nein, original. Boah, Digga. Digga, wie fett das Auto ist. Hä? Oh. Glaub mir, wie viel ich gerade. Ich habe gerade 1.300.000 ausgegeben. Ja, also ich will hoffen, es sieht besser aus als meins. Hoffen wir's! Also komm jetzt raus. Schau mal, wie Baba, Alter. Öh. Das ist doch nicht dein Ernst. Ah, eben. Schon Ah, gedacht, Alter, Alter. Willst du mich verarschen mit dem Aussehen, Mann? Ja, das ist geil mit dem Gehüpfe und so. Ja, nein, Aber warte schnell, Brudi, Brudi. Ich zeig dir nachher meinen Innenraum. Glaub mir, wie, ey, was eine Anlage ich da drin habe. Also, wo gehen wir? Zum Flughafen vom Trevor. Ja, werd fahren. Alter, ich springe. Oh mein Gott. Ich mache noch kaputt. Oh mein Gott, ey, ich muss schnell noch mal schnell gut tunen. Schau das an, Mann. Schau, du musst das anschauen, Alter, wenn ich komme. Warte schnell. Oh. Nein. Scheiße. Ja, gib ihm, Alter, gib ihm. Alter, du Hurensohn! Bist du mir gerade in mein neues Auto reingefahren? Ich? Nein, nicht du. Ah, schon gemeint, ich muss am Denken, Scheiße, was habe ich jetzt wieder gemacht? Aber Und dann fahrt mir einfach weiter, hä? Hä? Hurensohn. Ah? Ja, gute Nacht. Alter Gott, der jetzt ab, Mann. Nein, schon wieder ein Unfall, ey, die wollen mich verarschen. Budgets aren't what they used to be, but we've still got a ridiculous amount of money to spend on cool toys. I mean, operationally appropriate hardware. When jobs become available, I accept and will get you started. You'll be maintaining the global order while driving the most state-of-the-art Ich fahre jetzt Shut gerade up. verdammt schräg. And any equipment you use gets discounted on our stock. And that's because we Ich trust schätze mal, ist da der Agent 14, hä? Also, shut Ja, up, voll. Agent 14. Shut the fuck up. What the fuck, Labert. Ich baue einfach einen Unfall. Das ist nicht lustig. Meine ganze Scheibe ist am Arsch. Kostet mir locker wieder 1 Million. So ein Scheiß, Alter. Ich habe nur noch 83, 183 Millionen. Ah ja, 45.000 scheiße. wieder verbaut. Nur noch 103, warte, wie viel? Egal, es sind über 100 Millionen, Alter, beklag dich nicht. Ich bin froh, Alter, dass die ich schon ein wollen bisschen mehr als 1 Million habe. Ja, aber weißt du, du sparst, dann weißt du, du kaufst dir nicht gerade sofort das neueste Auto, oder? Bei mir Ja. ist es so, ich habe jetzt hure viel ja Geld, also easy viel Geld, oder? Aha. Dann kauft man sich ja sofort gerade das Beste, oder? Man schaut nicht auf Qualität, du würdest auf Qualität schauen oder so Sachen. Ich nicht, ich kaufe es einfach, weil es geil ist. Ja, Eben. Du hast auch das Mittel dazu. ja. Ja, aber ich will da nicht so viel ausgeben. Weil es ist recht viel, was ich ausgebe in letzter Zeit. Kagabob. Ja, ich gehe erst mal schnell tunen. Oh mein Gott. Schnell nochmal. Schnell noch blicken. Nachher zeige ich meine fitte Anlage, Mann, wo mir locker 200, nein, wo mir 250.000 oder so gekostet hat. Das ist so ein Scheiß. Ich glaube, man macht das nicht bei so einem Auto sehen. Außer du hast Mittel dazu, wirklich. Ja. Vertrau mir, du machst den Fehler nicht dann. Ja. I don't trust you. Glaub mir. Zu viel Scheiße, Mann. Out of trust. Oh. Ja, Best Mechanic, Alter, kennen wir ja alle. Ja, schon. Ja, schon. So, meine Scheibe ist wieder geflickt, oder? Ja. So, niemand schließt mir das Auto. Du, irgendjemand kommt zu dir, gell? Ja. So Oh wie nein, jemand der hat Cargo Bob wollen. Okay. Gib ihm! Bist du sicher? Nein. Er ist jetzt nämlich wieder ausgestiegen. Jetzt ist er wieder drin. Also wenn ich Bock habe, könnte ich ihn gerade töten, aber mache ich nicht. Weil der kann nicht fliegen. Der kann es nicht. Der kann es wirklich nicht. Was machst du? Nein, lueg, du musst das da benutzen, lueg. So. Oh, scheiße. Au. Au. Hä? Wo ist der? Nein! Digga! Ja, nein, ich kann schon gesehen, ich kann schon gesehen. Weißt du, ich habe eben nur einen guten Dings da, Sniper-Zeug da. Du kannst richtig schauen, wo die Menschen sind. Da zum Beispiel hinter den Bäumen und so. Ja, was? Da. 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 Nein! Fuck, der ist mir weggerannt. Nein, du Wichser, Alter. Du Bitch. Wo bist An du? Ja, er ist schon umgekleidet, ich sehe ihn schon am Boden. Ja, wow, und ich habe wieder Cops. Manchmal soll ich dir die Waffe zeigen, wo ich meine. Ich hoffe, ich kann sie abdroppen oder so. Nein. Oh nein, fuck. Egal, egal. Schau mal meine Baba, Alter. Willst du mal meine Soundanlage sehen? Warte, ich muss erst kurz warten, bis mein Stern weg ist. Nichts passiert. Das kann weg. Oh, mich hat schier weggekippt, Mann. Alter, wie lange bleibt der Stern, Mann? 3 Jahre. 3 Jahre später. Fahrzeuge. Zuerst mal. Okay, scheiße. Digga. Kann man das anschauen, Mann? Fahrzeug steuern. Why, hello. Ah. Okay. Zack. Some other time. Genau, Motor ist an, das ist auch an, das ist auch an. Hörst du Musik, Alter? Nein, ich habe meine Musik eben ausgestellt. Musst du mal machen, glaub mir, du hörst sie richtig gut. Das ist meine Soundanlage. Guck mal meine Soundanlage an. Alter, wie ein Baba. Weißt du, mir hört sie noch richtig durch bei mir. Guck mal meinen Motor an. Motor. Oder warte schnell, kannst du das? Warte schnell. Zu dem. Ah ja, das kannst du ja, stimmt. Eben. Da läuft nur Goa. Scheiße. Aber ich weiß nicht, wie ich kann Türen auftun. Nein, ich mach's schon wieder kaputt. Ja, das ist so, ja. Ich weiß grad nicht, wenn ich jetzt mein Fahrzeug kann upgraden. The fuck? Was checkst du nicht? Wenn ich jetzt mein Auto kann upgraden mit der mobilen Kommandozentrale. Also, Guck mal, wie geil. Warte, ich will draufstehen. Oh, wie geil. Ja, warte schnell. Hui! Nein. Hui! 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 Und jetzt von der Seite. Nein, warte. Alter, deine Motorhaube so richtig am Arsch, Mann. Guck mal, wie geil, Alter. Schau, so kannst du nur springen lassen, Mann. Alter. Ah, dieses Auto sieht aus, als hätte es irgendwie so spastische Zuckungen. Spastische. Spastische Meine Zuckungen. Zunge hat spastische Zuckungen. Am Abgehen das Zeug, Mann. Wiggle, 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 wiggle. Wiggle, wiggle. Du, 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 du. Ja, spring grad noch auf den Rücken, Mann. Oh, muss ich vielleicht zuerst rausfahren. Au. Ja, aber. Jo. Es stört mich, dass das die ganze Zeit offen ist. Einfach so komisch, so. Komm zu. Ja. Ja. Au. Hihihi. Guck mal, welcher Gegner ist das dort? Dann gehen wir mal zum Gegner. Okay, Moment. Bruder, jetzt meine Soundanlage. Schau mal meine Soundanlage. Gell, ist geil? Oh, wird noch Kollege sein. Oh, Bratte. Sali, Sali, wer bist du? Oder auch irgendeine Tuning-Karre. Oh, Ah. Warte schnell, holen wir andere Karre, die ist ein bisschen eins zu viel. Warte, warte. Ich da aber mit dem Chat. Machen wir mal Chat versus Auto. Aber wir müssen gleiche Linie sein. Um die Linie da. Warte. Da. Eins, zwei, drei. Ja! Windschatten! Oh, klappt nicht. Klappt nicht, ne? Jui! Und was soll ich fliegen? Auf irgendeinen Matterhorn? Nein, ich glaube, ich fliege auf den Matterhorn. Ja, sieht mir so aus. Allahu Akbar! Boom! Absturz! Boom. Oh! Scheiße. Mechaniker? Darfst du mir irgendein Bugatti geben? Ich brauche ein Bugatti. Ein Bugatti Veyron. Wer ist die Bugatti wieder? Da kommt die. Hey, wie heißt der Bugatti wieder? Ah, Nero, Nero. Ja, ja. Boah, man fickt richtig an, Mann. Schau mal meinen geilen Bugatti, wenn der siehst. Der zieht und so. Wo bist du? Ja, immer noch da beim Flugplatz. Ah ja. Ich hab auch keinen Wäsche. Oh, Mann. Oh. Das ist schon easy geil. Ja, Mann. Muss mal schauen, wenn der Spoiler kommt, wie heftig der aussieht. Warte, ich fahr gleich nach. Geh ein bisschen langsam, ist gut. Mhm. Weißt du, der kommt mit 1500 PS, hallo. Keine Chance. Mal wie geil. Ja, locker keine Chance. Ciao. Hui! Siehst du keine Chance, hast du keine Chance. No chance, brother, no chance. Machen wir mal Rennen, machen wir mal Rennen. Ey, machen wir mal Rennen da hinten. Alles klar. Heide, komm stark. Mach's nicht. Ja, warte schnell, ich muss weißt, ein bisschen aufwärmen. Ein bisschen noch ein bisschen warm fahren, ja, ein bisschen Rallye aufwärmen. Wie bei der Formel 1. Ich hab wirklich Angst. Ich muss Angst haben wegen dem. Schau mal, wie perfekt. Sagst du oder nicht mehr Granaten? Wie Granate? Ja, ich suche schnell eine. Da. Ist gut? Jo. Oh fuck, ich hab vergessen zu schiessen. Keine Chance, keine Chance. Du sagst es. Keine Chance. Das ist ein Bugatti, Mann. Wie teuer habe ich den eigentlich gezahlt? Ich gehe. Guck mal, wie ich dazu gehe. Ja. Hat's mich verschleudert, Mann. Sogar rückwärts, Bruti. Alter! Total schade. Das ist so, ey, du zahlst mir den scheiß Lack im Fall. Komm da nicht, du zahlst mir den Lack. Komm da nicht, du zahlst mir den Lack. Ja! Du zahlst mir den Lack. Ja! I'm out of money! Hui! Du zahlst mir den Lack, Kollege. Ja! Komm da nicht. Never! Du zahlst mir den Lack. Ja! You will never catch me! Fuck, Unfall. Nee. Aber voll, ey. Ja, Jungs, Oh, ich es, kann mal. es hat einfach das Auto gekillt. Kommst du nicht mehr? Nein, ich muss immer noch aufstehen und mir hat es gerade aufgeregt. Ich finde es irgendwie gerade nicht, wenn ich den Ah, ja, upgrade. Easy, dann beende ich den Stream mal da. Muss schon nicht. Ja, doch, ich hab gedacht, wir machen noch ein paar Rennen oder so, aber sonst muss ich ja da nicht filmen, weil wir einfach die ganze Zeit nur lame Shit machen, so. Ja, sorry, ich muss auch mal auch wieder 5 Uhr aufstehen. No problem. Also, in dem Fall wünsche ich noch allen einen schönen Abend. Danke vielmals fürs Zuschauen. Hoffe, ihr habt gleich auch Spaß gehabt. Und bis zum nächsten Mal. Ciao zusammen. Stay high. Stay high. Das ist ein Tod. Also Jungs, macht's gut, bis morgen. Gleichfalls.